Sagarmatha. Das Dach der Welt. Endlose Gletscherwelten, gigantische Berge, soweit das Auge reicht. Es geht wieder in den Himalaya. In eine fremde Welt, die jenseits unserer westlichen Vorstellungen liegt, beherrscht von Spiritualität, von fröhlichen Menschen voller Herzlichkeit, wo zwischen dem Chaos goldene Pagoden den Weg zur Erleuchtung zeigen. Dort wartet auch ein großartiges Abenteuer inmitten der größten Berge dieser Erde. Im Moment hasse ich ja alles. Liebe natürlich. Everest und High Passes Trail, Trekking im Himalaya. Willkommen zurück. Ja, es ist endlich wieder soweit. Eine große Reise beginnt erneut. 2018 waren wir ja das erste Mal in Nepal, um den großen Annapurna Circuit und Tilichu Lake Trail zu erleben. Schon dort hatten wir eine unvergessliche Zeit mit unglaublichen landschaftlichen Kulissen. Eine Erstbegegnung mit den hohen Bergen des Himalaya. Da diese Reise uns nicht nur nachhaltig geprägt hat, sondern auch bei euch so gut ankam, Hot Lemon. haben wir beschlossen, zurückzukommen. Der High Passes Trail im Sagarmatha Nationalpark. Der wohl beliebteste Trek der Welt. Doch anders als beim Annapurna Circuit, der nur einmal über einen Hochpass verläuft, führt dieser Trail von Lukla aus zum Everest und über mehrere hohe Pässe hinweg. Dabei sind ganze 6 Etappen über 5000 Meter zu überwinden und ganze 8 Nächte über 4000 Meter zu verbringen. Es warten also wieder Millionen Fahnen, unzählige Yaks, jeden Tag Dalbad und Zitronentee und kalte Nächte. Natürlich brauchen wir auch wieder einen Guide. Nur dieses Mal gehen wir leider ohne Kana. Ich meine, wir haben ihn natürlich als erstes angefragt. Allerdings war er der Meinung, wir brauchen neben unserer Reiseagentur keinen weiteren Guide mehr. An seiner Stelle haben wir uns dann für Geodiscovery Tours entschieden. Geodiscovery Tours ist ein auf Trekkingtouren in den Himalaya-Ländern spezialisiertes Unternehmen mit langjähriger Erfahrung und Expertise im Bereich Hochgebirgstouren. Kolai, die Inhaberin, erkundet persönlich die Touren im Voraus, um sicherzustellen, dass die Kunden einzigartige Erlebnisse genießen. Während der Hochgebirgstouren werden Satellitentelefone eingesetzt und täglich die Sauerstoffsättigung sowie die Herzfrequenz der Gäste gemessen. Geschulte einheimische Bergführer begleiten die Reisenden und stehen ihnen während der gesamten Reise unterstützend zur Seite. Umfassende Beratung vor der Reise informiert über die Höhenregeln, damit die Gäste ein unvergessliches und sicheres Abenteuer im Himalaya erleben können. Fairness gegenüber den lokalen Partnern, Guides und Trägern ist aber ein wichtiger Grundsatz des Unternehmens. Bereits bei der Besteigung vom Kilimanjaro war Geodiscovery Tours immer ein absolut verlässlicher Partner und ist somit auch auf dieser Trekkingtour wieder an unserer Seite. Vor ungefähr 17 Jahren bin ich das erste Mal nach Nepal gekommen und dieses Land hat mein ganzes Leben auf den Kopf geschmissen, hat mich dazu gebracht, dass ich meinen Job hingeschmissen habe und Geodiscovery Tours in 2015 gegründet habe. Und seitdem her bin ich jedes Jahr mindestens 1, 2, 3 Mal im Land, mehrere Monate. Habe natürlich hier die Routen, die wir anbieten.
bis auf Upper Dolpo alle persönlich auch noch mitgemacht, um zu sehen, wie ist das da, wie ist die Sicherheit, was für eine Kondition müssen die Kunden mitbringen, damit ich die Leute halt richtig berate. Und wir haben bis jetzt schon, ich denke, ein paar tausend Leute schon in Nepal und die anderen Länder, die wir anbieten, in die Berge gebracht. Wir haben exzellente Guides, die sehr gut geschult werden. Genau, so viel vielleicht zur Geodiscovery Tour. Okay, wir kennen unseren Guide, aber wie schaut das Team eigentlich aus? Kai, der immer verträumte und supersensible Millennial, hat seine Flucht aus der einsamen Wohnung in Augsburg in die einsame Natur vor 10 Jahren begonnen. Headshaker als YouTube-Kanal und Web-Community gegründet und hat sich auf die Suche nach dem perfekten Moment und der Erkenntnis seiner eigentlichen Wünsche und Ziele gemacht, bis er sein Schicksal schließlich gefunden hat. Dabei fand er immer mehr Gleichgesinnte und hat viele Reisen erlebt. Doch bevor seine Reise endet, soll es für ihn ein letztes Mal in den fernen Osten gehen, als krönenden Abschluss. Wird er es wieder schaffen, alle Pässe zu überwinden? Benny, extra in den Süden Deutschlands gezogen wegen der Alpen. Er ist schon länger bergsüchtig als der Rest der Gruppe. Seine Liebe zum Wandern hat dazu geführt, dass er 2016 über Facebook eine Freundesgruppe gegründet hat, die teilweise bis heute noch besteht. Freunde, die gemeinsam epische Touren unternommen haben. Dieser Mann behält immer einen kühlen Kopf. Unabhängig, wie schlimm die Situation ist, er bleibt ruhig und folgt der Logik. Macht immer das Beste aus allem. Mit ihm an der Seite hat man das sichere Gefühl, dass alle Probleme schnell gelöst werden. Er ist seit einigen Jahren auch fester Bestandteil des YouTube-Kanals. Es ist nicht seine erste Reise nach Nepal. Doch ist er auch wirklich fit genug für diese gewaltige Tour? Robin, Kais jüngerer Bruder, hat schon lange seinen eigenen Weg gehen müssen. Auch in der Einsamkeit eine Sucht für Outdoor- und Trekking-Aktivitäten entfacht. Ebenso wie Technik und Gesellschaftskritik liebt er ein perfektes Panorama und einen klaren Sternenhimmel so sehr, dass er sich seine Augen hat lasern lassen. Er ist bereit, alles zu geben, um dem höchsten Berg der Welt staunend gegenüberzustehen. Wird er die perfekte Nacht erleben und dem Everest gegenüberstehen? Flo. Seine Begeisterung für alpine Gratüberschreitungen wie dem Jubi oder Nadelgrat brennt in seinen Augen. Im Geiste ist er stets der Gegenwart versprochen, lebt den Moment und sorgt sich nicht um morgen, immer fokussiert auf das aktuelle Ziel. Mit ihm hat die Gruppe fast alle epischen Touren gemacht, wie die Kaiserüberschreitung, den Jubiläumsgrat, die Spaghetti-Runde, Hochtouren und viele andere wilde Geschichten. Mit Flo ist man immer am Limit und das mit Genuss. Er liebt Ordnung und ist trotzdem spontan. Wird er sich auch über 5000 Meter noch so stark fühlen? Jo, zum Thema Vorbereitungen haben wir natürlich zunächst Flüge gebucht. Etwas später war dann klar, dass wir mit Geodiscovery reisen würden. Einfach aus dem Grund, dass dann alles viel sicherer und professioneller ablaufen würde, als wenn wir es alleine in Eigenregie machen. Und natürlich würde auch Kolai und das Team all die ganzen Dokumente und Flüge für uns organisieren, sodass wir uns letztlich eigentlich um fast nichts kümmern mussten. Natürlich sind wir erstmal mit der Kolai in einem Zoom-Meeting den ganzen Plan durchgegangen, die ganze Route im Detail durchgesprochen, wie wir was machen, welche Akklimatisierungsetappen notwendig und sinnvoll sind. Zunächst geht es über Namche bis zum Amadablam Basecamp. Dann weiter hinauf über den Khumbu-Gletscher bis zum Everest Basecamp und zum Aussichtsberg Kala Patthar.
Weg vom Everest Base Camp Trail geht's dann über den ersten Pass, den Chola. In Gorkio angekommen, geht's noch auf den Gorkio-ri mit Blick auf Cho Oyu. Schließlich führt der Trek noch über den Renjola-Pass, bevor es schließlich wieder über Namche zurück nach Lukla geht. Bevor es dann schließlich losging, gab es aber dann nochmal ein kleines Meeting, in dem wir nochmal alle möglichen Fragen haben stellen können, wo Kola zum Beispiel etwas über Höhenkrankheit erklärt. Wenn ihr dann höher als 4000 Meter geht, die Höhenregel einzuhalten. Langsam gehen, 3 Liter Wasser trinken. Das mit dem Wasser wird oft unterschätzt oder man fängt an, irgendwie Wasser aus dem Fluss zu trinken, sich selbst Wasser zu reinigen, weil why not? Aber die wichtige Sache ist, dass das Gletscherwasser am Everest komplett schmutzig und verdreckt ist. Und nur in den hochgetragenen Mineralwasserflaschen sind auch wirklich genau die wichtigen Mineralien drin, die der Körper braucht. Und das zu unterschätzen ist einer der größten Fehler überhaupt, wenn du dich jeden Tag bewegst, erschöpft bist, in der Kälte schläfst und du hast dann nicht die wichtigen Mineralien, dann, wie Kola sagt, ist super entscheidend für den Erfolg dieser Tour. Auf Pushmittel verzichten, Alkohol, extrem viel Kaffee, das sind so Sachen, die sollte man auch verzichten in der Höhe. Gesundes Zeug essen. Zum Thema Alkohol muss ich, glaube ich, auf der Höhe sowieso nicht viel sagen. I got a bad feeling about this. Kaffee auch interessant. Wir haben uns ab und zu mal einen Kaffee gegönnt, aber wie gesagt, da würde ich nicht übertreiben. Ist einfach tatsächlich etwas, was deinen Puls hochtreibt und dann ist das ja eben schlecht für deine Akklimatisierung. Daher, also während man läuft, schwitzt man ja in der Regel, sobald man stehen bleibt, soll man was Warmes halt drüber ziehen. Ja, genau, noch so ein Thema Unterkühlung. Das geht wahnsinnig schnell einfach auf der Höhe. Nicht nur wegen der Kälte oder den kalten Nächten, auch wenn du einen guten Schlafsack hast, sondern einfach, es gibt ziemlich starke Winde da oben und du bist die ganze Zeit mega erschöpft und am Schwitzen eventuell noch. Und dann geht das einfach so schnell. Also wenn du da nicht genug Tee und Wasser zu dir nimmst und dich nicht entsprechend warm kleidest, dann kann das super schnell gehen. Deswegen empfiehlt sich auch auf einer gewissen Höhe mit einer Mütze zu schlafen und ab 4000 Meter nach 16 Uhr nicht mehr zu duschen. Ab 4000 Meter möglicherweise Übelkeit, Appetitlosigkeit, Schlaflosigkeit, wobei Schlaflosigkeit schon ab 3000 Meter auftauchen kann. Ja, tatsächlich ist das völlig normal, dass man Kopfschmerzen kriegt. Auch Übelkeit kann passieren. Schwindel habe ich zum Beispiel persönlich häufig auf dem Kili gehabt. Alles darüber hinaus, wenn es wirklich durch Schmerzmittel nicht besser wird, Schlaflosigkeit immer extremer und vielleicht sogar noch in Kombination mit anderen Symptomen, dann könnte es Höhenkrankheit sein und dann sollte man wirklich vorsichtig sein, aufpassen und wirklich auf seinen Körper hören und vielleicht auch zu einem Arzt einfach gehen. Genau, das sind eigentlich in der Regel die. Ansonsten ist sehr zu empfehlen, eine gute Reisekrankenversicherung abzuschließen, die auch Helikoptereinsätze bis zu 10.000 € abdecken. Das wäre sehr entscheidend. Ist auch nicht wirklich teuer und kann man allgemein im Leben brauchen, wenn man viel reist. Ja, ansonsten haben wir uns impfen lassen und uns viele Medikamente geholt gegenüber allen möglichen Situationen auf der Höhe. Ja, und letztlich kurz bevor es dann schließlich losgeht, wie fühle ich mich eigentlich? Wie fühlen sich die anderen? Was erwartest du dir von dieser Reise? Dass es ziemlich lang, ziemlich anstrengend und mich an meine Grenzen bringen wird. Gehe ich mal davon aus, dass das so wird. Ich hoffe es auch ein bisschen und gleichzeitig habe ich Angst davor. Aber man wird nicht jünger, man will wissen, wo die Grenzen sind und das erhoffe ich mir. Und natürlich, dass ich den Ausblick meines Lebens dort erleben werde. Eine unglaublich friedvolle, wunderschöne Natur, ein Abenteuer, an dem wir an unsere Grenzen gehen. Eine unvergessliche Zeit, bevor ich mich in meine Ehe stürze. Endlich mal den höchsten Berg der Welt zu sehen, den Mount Everest. Das hoffe ich auch, dass es klappen wird. Außer er ist komplett im Nebel und in den Wolken gehüllt. Aber ich hoffe mal, dass ein Tag dabei sein wird, wo wir halt wirklich mal den Blick dann auf den Berg genießen können. Neue Impressionen, neue Eindrücke. Insbesondere interessiert mich die Landschaft, die Kultur der Menschen, einfach die Faszination dieser hohen Berge. Wovor hast du den meisten Respekt und wovor fürchtest du dich am meisten? Tatsächlich vor dem Flug zu diesem höchsten Flughafen überhaupt dahin. Das ist so eine Sache, da habe ich schon immer so ein bisschen Respekt. Ja, die Höhe natürlich, habe ich kaum Erfahrung damit. Ich habe auch keine Erfahrung damit, eine Tour zu machen, die derartig lang ist. Drum würde ich denken, das wird echt nicht so leicht. Am meisten fürchte ich mich vor der Drohne, ob die reinkommt oder nicht. Tatsächlich vom Krankwerden der Gruppe im Allgemeinen. Also Respekt habe ich auf jeden Fall davor, dass einer von uns krank wird, in irgendeiner Art und Weise, weil wir Erfahrungen gesammelt haben bei der letzten Nepal-Reise, die wir gemacht haben, dass das halt sehr schnell passieren kann. Sich eine Erkältung holt und die anderen stecken sich dann an und dann braucht man halt Restdays. Da weiß man halt immer nicht, wie geht's weiter und da kommt man schnell in eine Situation, wo vielleicht der eine oder andere dann doch abbrechen muss. Ich habe halt Respekt vor dieser Größe, die uns da erwartet, diese Länge dieser Tour.
und eben auch von den Bergen selbst. Ja. Fühlst du dich gut vorbereitet? Ich denke schon. Also mein Arzt sagt, ja, das packst du, geh noch zweimal den Sentis. Jetzt ist es einmal Sentis und einmal Watzmann geworden. Ich denke, das packe ich. Auch sonst mit der Höhe habe ich zwar kaum Erfahrung, außer das eine Mal da irgendwo in Zermatt, aber das war kein Problem. Ich denke, das packe ich schon. Ja, ich habe jetzt seit die letzten 2 Wochen jeden Tag was gejoggt und seit August eigentlich gefühlt jede Woche Touren gegangen. Das stimmt. Also ja, ich bin ziemlich fit. Ja, ich bin jetzt seit April dabei, mich eigentlich vorzubereiten. Habe ungefähr 10 Kilo abgenommen und jetzt die letzten 2 Wochen habe ich noch mit dem Höhentraining begonnen. Das heißt, ich glaube schon, dass ich ganz gut vorbereitet bin. Vor allen Dingen, da ich ja sowas in der Art auch schon mal gemacht habe. Von daher weiß ich ungefähr, was mich dort erwartet. Ja, definitiv. Ich bin nicht auf 4000 Meter gestiegen, aber ich habe genug Bergtouren die letzten Wochen und Monate gemacht und ich weiß, dass ich bis 4.500 Meter keine Probleme habe und denke, dass ich dann auch die 5000 packen werde. Denkst du, die Höhe wird für dich zum Problem? Ich kenne das ja schon, aber ich weiß, ab 4.500 auf die 5.000 zu und darüber hinaus ist es immer ziemlich anstrengend. Also ein Problem wird es immer, aber vielleicht nicht so schlimm wie beim letzten Mal in Nepal, weil wir vielleicht ja diesmal gesund bleiben. Ich hoffe mal, dass es nicht so sein wird. Ich meine, eine Garantie dafür gibt es halt nie. Und auch weiß ungefähr, wie mein Körper auf Höhe reagiert, durch eben die letzte Reise, die wir nach Nepal schon gemacht haben. Und da hat das relativ gut geklappt und daher hoffen wir mal, dass es diesmal genauso wird. Weiß ich nicht. Da ich noch nicht in dieser Höhe unterwegs war, aber das weiß ich nicht, wie ich da drauf bin diesbezüglich. Keine Ahnung. Und damit wollte ich euch nochmal herzlich danken, dass ihr hier seid, dass ihr zuschaut, dass ihr gekommen seid. Das bedeutet mir und Benny wirklich eine ganze Menge. Deswegen wünsche ich euch jetzt auch ganz, ganz viel Spaß mit dem Film, der jetzt auch wirklich losgeht. Viel Spaß mit unserer Nepal-Reise. Ein paar Monate vor Abflug begannen wir erstmal zu trainieren. Go hard or go home, ne? Fuck, es ist jetzt einfach Juli, 1400 Höhenmeter raufgequält, wie so ein amerikanischer Fettsack. Ich keine Ahnung, ich habe sowas von gar keine Kondition. Und in nicht mal 3 Monaten geht's schon nach Nepal. Alter. Und ich bin auch am Trainieren. Liebe Leute, eigentlich sollte ich ja gerade trainieren für Nepal, aber ich, faule Sau, mach Urlaub hier im schönen Spanien. Wir können es ja kaum erwarten. Ja, ich tue, was ich kann. Ja, wirklich Training, weiß ich nicht, immerhin, keine Ahnung, 2-3 Stunden spazieren gehen. Ganz gechillt, ganz ruhig. Und Benny geht sogar speziell zum Höhentraining. September, 3 Wochen vor Abflug nach Nepal und ich jogge hier unseren Hausberg, den Schöckel hoch. Ach, ich hoffe, das reicht, um fit zu sein. Macht aber noch Bergrennen, trainieren, stark werden. Langsam wird's bei mir auch. Außerdem ging's zum Beintraining immer ins Gym. Noch 2,5 Wochen bis zu unserem Nepal-Abenteuer. Ich nutze jetzt noch die letzten schönen Sonnenstrahlen fürs Training. Ich bin gerade hier unterwegs im Mangfallgebirge, kleine Feierabendtour. Aber Kleinvieh macht auch Mist, ne? Nicht einmal mehr eine Woche vor Abflug. Bin gerade noch im Chiemgau. Nochmal pushen, was geht. Ich habe mittlerweile echt eine gute Kondi. Ich ziehe hier rauf ohne Probleme in einem durchgängig schnellen Tempo. Ich glaube, das sollte reichen für Nepal. Letzte Nacht im heimischen, bequemen Bett. Tschüss zu Hause. Hey, Goran, Bräutigam. Tut mir leid, dass ich leider von deiner Hochzeit gehen muss. Ich muss leider nach Nepal fliegen. Kai, ich sag dir eins, egal ob in Nepal oder hier, du wärst abgestürzt. Ich stürze eh ab. Ja, also in Nepal hoffentlich nicht. Hier wärst du abgestürzt. Ja, aber in Nepal wünsche ich dir alles Beste. Danke, mein Freund. Danke. Ich rolle einfach von zu Hause los. Ey, unglaublich. Ich bin so gespannt. Schließlich geht's los. Ich nehme den Zug nach Wien, während die anderen mit dem Auto von München anreisen. Ein letztes Mal die heimischen Alpen bestaunen. Nach langer Anfahrt aus München hat es auch der Rest der Gruppe zum Wiener Flughafen geschafft. Ich bin jetzt auch endlich am Flughafen. Die anderen sind ja schon da und warten auf mich. Denken, ich verpasse meinen Flug oder so. Die Reisegemeinschaft wird schließlich vollständig. Wer sitzt denn da? Siehst du aus? Was machst denn du hier hin?
Gehen wir auf den Everest, oder? Wir haben hier Robin verloren, der muss seinen Akku laden. Bauer, ist denn heute schon Weihnachten? Ja, jetzt geht's los hier. Ja. Kurz darauf geht es in den ersten Langstreckenflieger nach Delhi, in einem, sagen wir mal, älteren Flugzeug. So, wir sitzen im Flieger und es kann losgehen. Auch Fauli muss wieder mit. Hallo? Mit Schlafen hielt es sich wie gewohnt eher in Grenzen. Nach 7 Stunden erreichen unsere Gefährten Indien, welches sie mit einem currygelben Himmel empfängt. 5,5 Stunden Transitzeit und schon müde. Ich sehe nur gelben Himmel, ja. Turbo, ich habe mich gefühlt wie bei Final Destination. Aber ich sag mal so, immerhin war es günstig. Ich habe noch nie einen Langstreckenflug ohne Filme. Bei dem Flugzeug waren tatsächlich fast alle Monitore kaputt. Das heißt, man musste aufs Handy dann wieder ausweichen. Wohl dem, der sich vorher ein paar Filme runtergeladen hat. Und Flo, was sagst du zu Air India? Ein bisschen abgefuckt, aber Hauptsache wir sind halt runtergekommen, oder? Das ist ja Wagen für 600 €. Mehr gibt's halt nicht. Die Reise ist leider noch nicht vorbei. Wir haben leider 6 Stunden Aufenthalt. Man lässt uns auch leider nicht schlafen und scheucht uns weiter zum Gate, an dem wir dann warten sollen. Und weiter geht die Reise, jetzt nach Norden gen Himalaya. Nach kurzer Zeit erscheinen schon die typisch grünen Vorgebirgszüge von Nepal unter uns, bis wir schließlich in einer uns wohlbekannten Chaosmetropole landen. Kathmandu. Wie ist es wieder zurück zu sein? Ja, gewohnt. Gewohnt. Man ja. Dokumente. Wir holen unsere Visapapiere für $50 und tauchen schließlich ein in diese wundervolle Welt, die nun für 3 Wochen unser Zuhause werden sollte. Namaste! Hallo! Nice to meet you. Hey! Nice to meet you. Wir werden von Geo Discovery Tours empfangen und abgeholt. Welcome to Nepal. Thank you! Ja, okay. Wir sitzen im Geo Discovery Tourbus. Es geht mitten durch die wilde Stadt, welche besonders bei Robin und Flo einen ersten bleibenden Eindruck hinterlässt. Nepal wirkt auf uns Europäer auf den ersten Blick verstörend und chaotisch. Doch ist es nicht der Wohlstand, der hier zum Glück führt. Dies ist Tamil, das Herz der Stadt und eine Basis für alle Trekker und Reisenden, bevor es weitergeht. Und Flo, erster Eindruck von Kathmandu. Schön, oder? Wunderbar. Ja, Beste Stadt der Welt. hier will ich auf jeden Fall leben. Dann empfängt uns Kolai direkt vor dem prächtigen Hotel. Hey! Heute gehen wir auf eine Wanderung im Ammergau. Hallo. Hi! Danke für alles! Namaste, hallo. Mit weißen Schleiern werden wir feierlichst empfangen im Hotel Tibet. Zunächst setzen wir uns in die Lobby und erzählen ein bisschen von der langen Reise hierher. Thank you. Seid und wir kurzes Briefing gegeben habt, schauen wir uns die Ausrüstung noch an. Ja? Your room is 302 and let me start. Dann haben wir kurz Zeit, uns frisch zu machen, bevor es zum Abendprogramm übergeht. Das Hotel ist eines der schönsten, die man in der Stadt finden kann und überzeugt mit modernen und sauberen Zimmern, mit großzügigen Betten und einem netten Balkon mit Stadtblick.
werden eure Ausrüstung durchchecken. Unsere Ausrüstung wird nun auf Vollständigkeit geprüft bis ins allerletzte Detail, damit auf dem Track auch ja nichts fehlt. Mit dieser Rooftop-Bar starten wir unsere Reise wirklich edel und genießen bereits den ersten Abend mit Stadtpanorama. Dort oben bekommen wir schließlich nochmal eine sehr detaillierte Einweisung. Dieses Land ist endlos in Schönheit. Ihr seid gerade in Kathmandu. Kathmandu ist die Hauptstadt von Nepal. Wir treffen unseren Guide Fatah, der uns über die Fahrt morgen instruiert. Tomorrow 7:30 I'll pick up you from here. So it takes maybe around 7 hours. Early morning 6:40. Aber wie schon telefonisch verabredet, ist auch Joost gekommen, um uns etwas über sich und den Himalaya zu erzählen. Er ist ein leidenschaftlicher Profi-Alpinist, der vor allem das Ursprüngliche und Wilde in den Bergen sucht. Ja, wir sind jetzt hier in Kathmandu und haben auch das Glück, hier den Extrembergsteiger und Buchautor Joost Kobus zu sprechen. Annapurna 1, Amar Dablam, Denali sowie die Erstbesteigung des Nangpai Gosum 2. Und das alles komplett ohne künstlichen Sauerstoff sind nur einige seiner bereits erfolgreich bestiegenen Berge. Ja, ich habe ja gesehen, du kommst ja wie ich auch aus Ostwestfalen. Und das ist ja eine Gegend, die jetzt nicht so mit hohen Bergen gesegnet ist. Wie war das bei dir? Was hat dich an den Bergen gereizt und wie bist du überhaupt zum Bergsport gekommen? Also bei mir war es tatsächlich so, dass ich in der Schule früher nie das silberne Schwimmabzeichen bekommen habe, weil ich nicht vom 3-Meter-Brett springen konnte. Und als ich dann in der 6. Klasse die Kletter-AG wählen konnte, da fand ich das natürlich mega, diese Angst zu konfrontieren und bin dann eben über das Indoor-Klettern irgendwann zum Outdoor-Klettern gekommen. Habe dann irgendwann sehr spät, erst mit 19, meinen ersten Berg bestiegen. Und dann war da natürlich der Traum, irgendwann mal irgendwie auch auf höhere Dinge draufzusteigen. Was war dann der erste Berg, den du bestiegen hast? Der erste Berg, den ich gemacht habe, war tatsächlich der Mount Kenya. Also gleich ein 5000er zum Anfang. Du warst ja auch dort im Everest Base Camp, als da die Lawine runtergekommen ist. Und da gibt es ja auch ein ganz bekanntes Video von dir. Wie war das denn dort, wo die Lawine runtergekommen ist? Ich war da mitten in einem Erdbeben. Also ich fand es erstmal total cool. Ich dachte so, wow, ein Erdbeben habe ich ja noch nie erlebt. Und wo könnte man das denn besser erleben als in so einer Zeltstadt? Da kann mir eigentlich nichts auf den Kopf fallen. Und dementsprechend habe ich so mein iPhone rausgeholt und dachte so, wow, super. Finde ich eigentlich voll schön. Der Boden hat geschaukelt wie auf so einem Segelboot, so in starken Wellengang. Und dann auf einmal plötzlich habe ich so Leute vor mir davonlaufen sehen, habe mich umgedreht und da war so diese gigantische Wand aus Schnee und Eis, wie so ein Tsunami. Fuck! Und dann habe ich mich natürlich gefragt, so, ist das jetzt überhaupt ein Unterschied wegzulaufen? Irgendwann bin ich dann trotzdem weggelaufen, so mein Gehirn hat irgendwie auf Autopilot geschaltet. Ich bin hinter ins Zelt gesprungen, da waren 2 Kollegen von mir, die da schon Schutz gesucht hatten. Und dann dachte mein Gehirn vermutlich so, ja, wenn die denken, das ist ein safer Ort, dann wird es wohl okay sein, aber eigentlich ziemlich dumm, hier so ein Zelt zu springen. Also. Und dann ist die Lawine eingeschlagen, feiner Schneestaub dringt in Mund und Nase ein, Erstickungsgefühle. Ich habe eine riesige Downjacke an, ich ziehe die über unsere Köpfe drüber. Wir atmen unter der Jacke, aber in dem Moment dachte ich echt, das war's jetzt. Es ist vorbei alles. Dieses Erdbeben hat halt riesige Eismassen von einem 7000er vom Pomori runtergeschüttelt, den werdet ihr auch sehen. Ja. Und die sind halt runtergefallen und aufgeschlagen und explodiert. Also die Explosionsdruckwelle davon hat einfach dafür gesorgt, dass Leute weggeflogen sind, Gegenstände, alles Mögliche. Und dann gab es halt 64 Verletzte und auch instant Tote. Ja, mit deinen ersten beiden Versuchen zur Besteigung vom Everest bist du ja bei bekannten Bergsteigern teilweise ziemlich angeeckt. Was reizt dich denn daran, diesen Berg im Winter zu besteigen? Ja, der Everest im Winter ist natürlich in seiner Ursprungsform. Das ist so, wie als man damals die Erstbesteigung gemacht hat. Dieser Aufbau ins Unbekannte, die Wildnis, auch so ein bisschen zu versuchen, das Rätsel zu lösen. Das finde ich natürlich unglaublich spannend. Und für mich geht es natürlich um das Erleben der Natur. Und das habe ich im Winter wirklich da. Und ultimativ ist das, was mich antreibt, meine Neugierde darauf, was mich da oben erwartet, wozu ich als Athlet, aber auch als Mensch überhaupt in der Lage bin. Und das geht am leichtesten bei so einem Ziel, bei dem man sich auch wirklich weiterentwickeln muss. Die nächste Tour steht ja wahrscheinlich wieder vor der Haustür. Wird es wieder der Everest werden oder hast du was anderes geplant? Bei mir geht es jetzt erstmal zum Geheimprojekt. Ein unbestiegener 7000er Gipfel.
Schauen wir mal, ob der überhaupt funktioniert. Das ist genau die Art von Alpinismus, die mich wirklich reizt. Ich kann auch in der Recherche gar nicht so viel herausfinden und letztendlich reizt mich ja genau das. Das nutze ich jetzt auch als Akklimatisation, um dann letztendlich nochmal zum Everest zurückzukehren und zu schauen, dass ich den aktuellen Höhenrekord am Westgrat knacken werde. 1984 haben 2 Franzosen 7500 Meter Höhe im Winter erreicht. Und die Höhe würde ich gern knacken, das ist so mein Benchmark. Und alles darüber ist ein Bonus. Es geht nun ins nächtliche Tamil. Hier herrscht eine prächtige Atmosphäre. Chaos und Romantik vereinen sich unter einem Wirrwarr von hängenden Kabeln in einer Fußgängerzone. Hier geht's nun in ein tolles Restaurant mit traditionellem Tanz und dem Nationalessen Dalbat. Wenn wir diese Göttreichen Robin zerteilt ein Momo, die klassische Teigtasche der nepalesischen Küche. Noch lange tauschen wir uns mit Jost und seinem Seilpartner über wilde Touren aus und genießen die ganzen ersten Eindrücke. Wir schlendern dann noch durch die Stadt. Flo kauft sich einen hässlichen Sonnenhut. Und wir gehen zurück zum Hotel, wo wir nochmal dem Luxushotel Desert Princess einen Besuch auf dessen Rooftop-Bar abstatten. Hier überblicken wir nochmal die lebendige Stadt bei Nacht. Endlanger Tag, wir sind total fertig. Bin seit gestern 7 Uhr morgens unterwegs. Und so viele Leute heute getroffen, so schön Kathmandu wieder zu sehen. Naja, Benny, was sagst du, wo geht's morgen weiter hin? Ja, morgen geht es jetzt mit dem Bus weiter und da müssen wir tatsächlich auch eine längere Busanreise jetzt in Kauf nehmen. Wegen der Überschwemmung in den letzten Wochen ist es halt notwendig, dann Brücke gesperrt. Ja, genau, die Brücke ist halt komplett gesperrt. Ja, dann übernachten wir noch eine Nacht und dann geht es dann schon mit dem Flugzeug weiter nach Lukla. Und dann geht's richtig los weiter. Also dann, bis morgen. Der erste Morgen in dieser Welt bricht für unsere Freunde an. Flo, bist du bereit? Ja, wunderbar. Mach's gut, vielleicht. Dies wäre die direkte Route nach Ramechhap gewesen. Wegen der Brückensperre aufgrund der katastrophalen Überschwemmungen im September sieht die Umwegroute über viele Berge und Täler hinweg nun so aus. So, what was your name? My name is Ammar. Ammar. Today is our driver. So today you're the boss. Hey boss, we need some drinks. We have big respect for everyone who's driving here in Kathmandu. Your name is Fattar and you are our guide for this trek. Yes. So are you excited to go with us? Yes, of course. Yeah, we are also excited to go with you. How long do you guide in Nepal? 15 years. 15? Yeah, 15 years guide. Wow. But I started 1996, maybe 28, 29 years already as a Porter. Yeah, porter. Yeah. Which trek in Nepal you like the most? All. But No. before I like more Annapurna circuit. Ah. Before the roads, yeah. Before the roads. Yeah. Yeah, of course. Eine wilde Fahrt durch Nepal beginnt. Es dauert allein schon eine Stunde nur, um Kathmandu zu verlassen. Und das ist noch gut. Auf der mehrspurigen Straße geht es schon bald zügig weiter. Wir genießen diese Fahrt, da all diese Eindrücke noch so frisch sind. Das Leben findet noch viel mehr auf den Straßen statt. Das gibt es in unserer westlichen Welt nicht. Man fühlt sich zwar sicher, aber trotzdem denkt man sich, zum Glück bin ich hier nur ein Tourist.
Irgendwann sind wir raus aus der Stadt und folgen einer erdigen Straße, die aufgrund des Monsuns ebenfalls stark in Mitleidenschaft gezogen wurde. Überall sind Baumstämme und große Steine auf die Straße gestürzt. Trotzdem muss hier der ganze Verkehr durch. Nach einiger Zeit stehen wir schließlich im Stau. Es geht nichts mehr. Okay. Hey, was kaufst du da gerade am Fenster? Fisch. Oh. Warum stehen wir hier? Stau oder sowas. Hey Kai, erzähl mal, was passiert? Ja, aufgrund des kürzlich vorangegangenen Monsuns in Nepal ist ja nicht nur unsere Brücke völlig überschwemmt und gesperrt, sondern hier gibt es halt immer wieder Landslides, also Murenabgänge, und deswegen stecken wir jetzt hier auch eine Weile fest, bis das hier weitergeht. Where are you going? Going to home. Yeah, we go to Ramechhap. Ramechhap. This is Cabre. Ah, yes. Die Busse sind voller Familien mit Kindern. Namaste. Sie freuen sich und winken mir zu, als ich vorbeigehe. How are you? Für das Dashain-Fest werden bereits Ziegen gekauft und leider brutal transportiert. Die Leute tummeln sich im Schatten und warten. Hallo. Nope. Ein Bagger muss die Schlammlawine freiräumen, bevor es weitergeht. Endlich ist die Bahn wieder frei. Wir sehen Kinder, die am Fluss baden, als wir über eine Brücke fahren. Das nördliche Nepal besteht fast nur aus dem grünen, großen Vorgebirge des Himalaya. Daher fährt man in dieser Region entweder über Berge oder an Flüssen entlang. Die Täler sind zu schmal und es gibt keine Tunnel. Irgendwo in den Bergen machen wir in dieser Kleinstadt dann eine Mittagspause. Hey Robin! Familien mit Kindern verkaufen ihr Obst und Gemüse an der Straße. Ein kleines Lokal für Dalbat mit schöner Aussicht soll es sein. Hier schläft ein Baby in einer Kinderkrippe direkt neben unserem Tisch. Wir fahren weiter. Nun über bessere Straßen rasant den Berg hinunter. Now I'm feeling fine. I learned how to fly and I opened up my mind. I opened up my mind. Every now and then I stop and see the light. Every now and then I stop and see the light. Durch eine eindrucksvolle und hochgelegene Ortschaft hindurch. Und überall findet das Leben am Straßenrand statt. Weiter geht's an großen Reisfeldern im Slalom hinunter. Bis wir schließlich in ein sehr breites Tal einfahren, direkt an einem großen Fluss entlang. Hier liegt der Flughafen von Ramechhap. Jetzt sind wir hier schöne 8 Stunden gefahren, genau wie Kola es gesagt hat, und in Ramechhap angekommen. Wir haben nur gesehen, dass die Propellerflugzeuge schon landen hier. Und jetzt geht es dann morgen Richtung Lukla. Wieder hat uns Kolai eine Oase im wilden Nepal gebucht. Ein Resort mit toller Cocktailbar, Zelthütten und sogar einem Swimmingpool. Nach der langen Fahrt lassen wir uns das natürlich nicht nehmen. Wer hätte gedacht, dass wir in Nepal zum Schwimmen kommen? Das hätte ich jetzt wirklich als letztes erwartet. Von uns seht ihr heute nichts mehr. Doch, das Abendessen. Ja, ganz kurz. Aber ansonsten geht es dann morgen weiter. Revier einstellt. Morgen dann im Flugzeug. Beim Abendessen darf die Gruppe ein letztes Mal Alkohol trinken und Fleisch essen, bevor es ernst wird. Du hast wieder die größte Portion. Nur weil du deine schon leer gegessen hast. Können wir jetzt auch behaupten. Es geht wieder los. Um 5:30 Uhr fahren wir zum Flughafen, der eher an einen Sportplatz erinnert. Schon jetzt ist alles voll mit Menschen. Ja Kai, was ist hier los? Da geht's dann bei uns nach Lukla.
Okay. Ich dachte, der fliegt nach München zurück. Also hinter mir, wie man sehen kann, sind ein Haufen Leute, alle schon sehr früh da, 6 Uhr morgens. Sind wir echt froh, dass wir unseren Guide jetzt schon haben, der sich dann gleich dafür einsetzt, dass wir auch unseren Flug erwischen. Okay, we have now our boarding passes. How many people can sit in the airplane? 18 people. 18? Yeah, depends weight, baggage and normally they take 18 people. Ja, und ich versuche am Fenster zu sitzen, um ein bisschen Himalaya zu filmen. Mal gucken, ob es gelingt. Ja, mal gucken, wer den Fensterplatz erwischt. Ja. Du musst scheinbar schnell sein. Wir sind schon erkannt worden von jemandem. Ziemlich cool. Aber irgendwie sitzen wir 2 Stunden nach unserem geplanten Abflug noch herum und warten. Ja, das läuft hier einfach so. Wir haben jetzt eigentlich 6:45 Uhr oder 6:30 Uhr das Ticket. Jetzt ist schon 8 und wir warten noch. Einfach viele Leute warten. Leute, die vom Vortag nicht fliegen konnten, werden dann vorgezogen. Und so kommt es einfach, dass man, obwohl man sein Ticket hat, einfach ein paar Flüge abwarten muss, bis man dran ist. Manche bis zum Nachmittag. Wir haben jetzt noch Glück, wir kommen jetzt wahrscheinlich in der nächsten halben, dreiviertel Stunde hier weg. Aber dann kann es für unsere Freunde endlich losgehen. Der tollste Eindruck war absolut dieser Flug hierher. So, jetzt ist endlich soweit. Wir steigen ein in diese winzige Blechdose und es kribbelt am ganzen Körper. So many times did you fly to Lukla? More than 100 times. Okay. So many times. Als die Maschine dann zur Landebahn rollt, gibt eine Stewardess noch ein paar Anweisungen. Aber dann geht's auch schon los. Die ganze Schönheit Nepals erscheint unter unseren Augen. Ich bin noch nie in so einer kleinen Maschine geflogen und dann halt noch durch Berge und Wolkenberge, Wolkenmeer und es war einfach so wunderschön. Wir tauchen durch das Wolkenmeer hinauf und erblicken das erste Mal die hohen Gipfel des Himalaya. Das war definitiv ein Highlight und dann hier oben in diesen Bergen einfach zu landen, das war schon ein irres Gefühl. Nach nur 15 Minuten in der Luft sind wir sicher gelandet auf einer wirklich abenteuerlichen Landebahn. Erstaunlich, wie brutal schnell der Flieger bremsen konnte. Wir verlassen das Gebäude und sofort atmen wir kühlere und bereits auch dünnere Luft ein. Summit Air, beste Airline, oder? Ja, wunderbar. Willkommen in Lukla, der gefährlichste Flughafen der Welt. Der Flug ist uns gelungen, wir leben noch. Glück für euch, mehr Videos. Wir sehen hier schon die ersten riesen hohen Berge da oben, richtig groß. Und heute gehen wir noch jetzt die Etappe 7 Kilometer nach Pakting gehen wir heute. Ja, das wird die erste Etappe, noch ganz entspannt, eher bergab. Von Lukla, dem Startpunkt des Trails, beginnt schließlich die Wanderung. Es geht immer tiefer hinein in das bereits hochgelegene Tal. Dabei durchquert die Gruppe einige Siedlungen und folgt dem Fluss Dutkoshi. Für die Akklimatisierung wird ein sehenswerter Aufstieg zu einem buddhistischen Kloster empfohlen. Tatsächlich haben wir einfach das übelste Glück heute. Wir mussten jetzt lange auf den Flug warten, aber tatsächlich war das der letzte Flug. Unser war der letzte. Jetzt sind die Wolken gekommen, jetzt fliegt nichts mehr. Wir haben einfach mega Schwein, dass wir jetzt in Lukla sind, sonst hätten wir morgen erst fliegen können. Bei der nun verstummten Landebahn freuen wir uns, dass bisher alles so reibungslos geklappt hat. Aber uns tut's trotzdem auch leid für die Leute, die jetzt auf besseres Wetter warten müssen. Der Lukla-Flug kann gerne mal ein Glücksspiel sein. Nun treffen wir noch unsere Porter. Okay, so this is one of the porter. What's your name? My name is Sandos, right? How long do you porter? Maybe 6 years. 6 years. Okay, it's easy for you? Yeah. Okay, nice guy. Cheers. Es kann endlich losgehen. Durch dieses Tor betreten wir die hohe Stadt Lukla. Lukla bietet bereits alles, was das Trekkerherz begehrt. Viele Shops, Ausstatter, ATMs und sogar Pubs. Auch die Yaks stehen schon bereit für ihren weiten Weg. Am Pasang Gate übertreten wir die Startlinie und somit auch die beispiellose schöne Natur auf Etappe 1.
Die Zikaden singen, während wir durch noch einen tropisch anmutenden Wald hindurchwandern. Das endlose Warten hat ein Ende. Flo, wie ist das denn für dich, endlich loszugehen? Befreiend. Ich denke nicht viel nach, ich lasse alles auf mich zukommen und denke einfach nicht daran, was halt passiert. Ja, es passiert halt einfach. From last year, the government say not allowed, but government can't handle. So a lot of tourists already came and they don't know. They have a budget trip, yeah, some people, and then after government again open. Das heißt, sie haben die Kontrollen einfach aufgegeben und lassen die Leute auch ohne Guide wieder rein. Hinter mir ist leider etwas sehr Trauriges. Der wohl älteste Baum im ganzen Gebiet ist gefallen, hat dabei ein Haus zerstört und ein Tempel. Der Tempel war nämlich genau da und ja, da liegen die Trümmer. Mit der besten Laune und vollgeladen mit all den heutigen Eindrücken marschieren wir voller Zuversicht, dass einfach alles reibungslos laufen würde. Es geht durch eine erste Ortschaft hindurch und dann wieder weiter durch Wälder und an den Feldern der Einheimischen entlang. Aber wie fühlt man sich, direkt auf 2800 Metern zu starten? So ein bisschen habe ich schon die Höhe gespürt. Will ich jetzt nicht sagen, dass das so herausfordernd war. Wir sind schon verbunden mit dem Land, da wir so viele freundliche Gesichter sehen, lächelnde Kinder und eine prächtige Sonne. Verziert wird der spirituelle Weg in den Bergen mit unzähligen Mani-Steinen, Gebetsmühlen und Schörtepagoden. All die Mulis transportieren wichtige Güter für die Siedlungen entlang des Tracks. Und Kai, was isst du da gerade? Satroli, ja. Gebäck, das man nach dem Daschin-Festival normalerweise isst. Guter Snack aus Reis. Von den hohen Bergen sehen wir bislang noch wenig, aber der Blick ins Tal ist immer wieder atemberaubend. Auch die Träger sind immer wieder erstaunlich zu beobachten. Eine erste Hängebrücke führt uns über den Koshikola-Fluss rüber nach Chutawa. Wow, hier geht's ein bisschen runter. Dies ist der Weg, den all die legendären Bergsteiger einst gegangen sind. Egal ob ein Reinhold Messner oder ein Edmund Hillary, sie waren alle hier unterwegs und haben in die Gesichter dieser Menschen geschaut. Ehrfürchtig und voller Respekt begegnen wir diesen unvergleichbaren Trail. Die Schönheit der Natur im Einklang mit den spirituellen Symbolen und den lebensfrohen Menschen macht schon die erste Etappe zu einem besonderen Erlebnis und ist ein spannender Vorgeschmack auf diese Reise. Es bleibt ein Up and Down durch Wälder hindurch und noch verbirgt sich jedweder hoher Gipfel in ungeahnter Ferne. Nach 3 Stunden erreichen wir schließlich Pakding, unserem Tagesziel. Willkommen im Snowland. Es gibt zwar noch keinen Schnee, dafür einen schönen Schlafplatz für uns. Das ist unser erstes Tagesziel, Etappe 1. Geiles Gefühl irgendwie, oder? Wir stärken uns und beziehen die Zimmer, bevor es wieder weitergeht. So, typische Lodge, typischer Schlafplatz in Nepal. Eigentlich ganz okay. Es gibt sogar Strom, eine schöne Aussicht. So, nach dem Essen und nachdem wir jetzt auch unsere Klamotten aufs Zimmer gebracht haben, geht es jetzt für uns rauf nochmal zu einem Kloster. Etwa 300 Höhenmeter, glaube ich, sind das. Also los geht's. Gerade wichtig für diesen Track ist es, sich ausreichend zu akklimatisieren. Deshalb gehen wir stets gemütlich, schonen uns und steigen jetzt nochmal höher, als wir schlafen werden. Nach dem Dorf überqueren wir den Fluss. Bevor es dann über einige Treppen abseits des Trails steil hinaufführt. Die Menschen arbeiten auf den Feldern, während wir nur grüßend vorbeiwandern. Es ist schon bemerkenswert, wie das Leben hier seinen Lauf nimmt und in welcher Schönheit und Abgeschiedenheit die Menschen hier leben.
Auf dem Hang liegt das 500 Jahre alte Kloster Pema Choling. Ja, nach einem steilen Aufstieg sind wir jetzt hier an dem Kloster angekommen. Unter uns, da sieht man noch das kleine Dörfchen Pakding, wo wir ja heute auch übernachten werden. Ja, und der Kai, der zeigt euch jetzt, wie es hier im Kloster drinnen ausschaut. Der Mönch erzählt uns etwas über die Geschichte des Ortes. So, what's the history of this temple? Vor etwa 550 Jahren verließen 3 Söhne eines Lamas aus Tibet ihre Heimat, um im heutigen Solukhumbu-Distrikt in Nepal 3 Klöster zu gründen. Jeder Bruder baute sein eigenes Kloster, doch das Kloster des jüngsten Bruders wurde nach einem Erdrutsch in der Nähe von Pakding wieder aufgebaut und als Pema Choling Kloster bekannt. Die Brüder demonstrierten ihre Stärke durch außergewöhnliche Taten und das Kloster erlangte seine besondere Bedeutung, nachdem 7 Diebe eine Buddha-Statue stahlen, die sie jedoch aufgrund wundersamer Ereignisse zurückbringen mussten. Bis heute wird die Statue, welche in einem besonderen Schrein aufbewahrt wird, jährlich während des Domji-Festes den Gläubigen präsentiert. Nun geht's wieder zurück zum Snowland für eine erste Nacht in den Bergen. Als wir dann so im Gastraum warten, taucht auch unser zweiter Guide Ramesh auf, der noch ein paar Papiere für uns besorgt hat. Hey! Hello! How is it? Die Checks nach Sauerstoff und Puls sind nun Routine für jeden Tag. Schließlich geht's in die Koje. Der Flo packt jetzt schon den Schlafsack aus. Ja, aus hygienischen Gründen. Ein sonniger Tag beginnt und die Berge lachen von oben herab. Erste Etappe geschafft, heute geht's weiter. Ja, heute geht's nach Namche Bazaar. Etwa 800 Höhenmeter werden wir heute zurücklegen auf 10 Kilometer Wegstrecke. Erstes Mal ein bisschen bergauf gehen, da werden wir auch 2 Nächte bleiben. Wir machen einen Akklimatisierungstag dort, schauen wir mal, wie kalt es wird. Wir haben uns gute Zimmer buchen lassen, sind mal gespannt. Etappe 2 führt von Pakding aus eine weite Strecke, immer noch flussaufwärts, weiter in Richtung Norden und Hochgebirge. Während man zunächst noch unten im Hochtal weiter in Wäldern und durch Dörfer marschiert, geht es zum Nachmittag dann über die berühmte Hillary Bridge und schließlich steil nach oben auf die erste Hochebene über 3000 Meter. Noch gemütlich starten wir mit üppigem Frühstück und Schwarztee. Dann geht's wieder hinaus auf den Track. Pakding würden wir erst bei unserer Rückkehr wiedersehen. So, Benny hat schon sein erstes Problem hier. Rucksackschnalle kaputt. Alles improvisiert hier in Nepal. 2 Knoten. Sollte eigentlich irgendwie gehen. Wir verlassen den schönen Ort und blicken zuversichtlich in die großen Berge im Norden. So wie gestern geht's wieder über den Fluss und an Marihuana-Pflanzen und lachenden Kinderherzen vorbei. Namaste! Namaste! Vor dem Ort Tok Tok liegt das Sherpa Hospital, welches professionelle Versorgung sowohl für die Einheimischen als auch für Gipfelaspiranten bietet. Lachenden Herzens und voller Freude durchqueren wir diese beeindruckende Landschaft. Wir fühlen uns fit und sehen keine Probleme beim noch sanften Aufstieg auf weiter Strecke. Noch ist es mehr das Erleben der Menschen, der Kultur, der Spiritualität und das Staunen auf hoch über uns aufragende Berge, in deren Schatten wir heute wandern. Am meisten beeindruckt hat mich heute die facettenreiche Landschaft, die schönen Pinienwälder, die wir durchquert haben und auch das schöne Tal mit dem schönen reißenden Bergfluss. Zuerst dieser Wasserfall und dann kurz drauf sehen wir den ersten schneebedeckten 6000er. Tamserku. Das ist immer das größte Erlebnis, wenn du auf deiner Nepal-Reise zum ersten Mal von unten auf so einen riesigen Berg blickst.
Der Begriff Nepali Flat entfaltet hier seine Bedeutung. Flach für Nepalesen, für uns aber ein ständiges Up and Down. Benka, für uns einer der schönsten Orte des Tages. Mit einem großen Wasserfall und einem mit Blumen verzierten Café, wo wir jetzt eine Eisteepause einlegen. Eine beispiellose Idylle und Schönheit. Und eine liebevoll verzierte Pagode am Ortsende, die uns weiterhin Glück bescheren soll. Namaste. Die Menschen arbeiten unermüdlich für ihre Familien. Jetzt geht's wieder zur östlichen Flussseite hinüber. Heute ist sozusagen Brückentag, da viele noch folgen werden. Eine Ortschaft nach der anderen folgt, getrennt durch die Hängebrücken. Und doch hat jede von ihnen ihren eigenen Charme. Noch immer bewegen wir uns weit unten im noch warmen und vegetationsstarken Gebiet. Die Menschen an diesem Trail sind trotz ihrer Abgeschiedenheit dennoch die Wohlhabenderen. Denn durch den Tourismus hier oben erhöht sich auch der Wohlstand sowie das Lebensglück, in so einer beispiellosen Natur zu wohnen. Wir erreichen nun Monjo, wo wir eine Schwelle übertreten. Ja, hier hinter uns ist das große Gate, der Parkeingang zum Sagarmatha Nationalpark. Sagarmatha ist der tibetische Name für Everest. Und ja, ab da beginnt der Nationalpark. Würde ich sagen, schauen wir mal, wie es drinnen aussieht. Durch ein weiteres Tor betreten wir schließlich und ganz offiziell den Nationalpark des Everest. Ein tolles Gefühl, endlich angekommen zu sein. In Jor Saleh geht's dann für die Gruppe erstmal zum Mittagessen in einem wunderschönen Lokal mit einer Außenterrasse am Fluss. Wie gewohnt wird in der Küche alles frisch zubereitet, sobald Gäste kommen. Boden. Jor Saleh war der letzte Ort vor dem großen Ziel Namche Bazar. Erneut überqueren wir den Fluss und folgen dem Weg am Ufer weiter entlang. Es werden langsam immer mehr Wanderer, wo wir uns doch immer weiter dem wichtigen Ort Namche nähern. Wir folgen den Treppen hinauf und erreichen die berühmteste der Hängebrücken. Beeindruckt hat mich die Edmund Hillary Bridge, benannt nach dem Erstbesteiger des Mount Everest. So, zum Angekommen hier an der wohlbekannten Hillary Bridge, einer der längsten und größten Brücken hier in Nepal. Ja, und da geht es jetzt für uns rüber und dahinter geht es dann steil bergauf Richtung Namche Bazar. Das Ende des breiten Hochtals ist hier erreicht. Mit der Überquerung dieser besonderen Brücke beginnen unsere Freunde nun den langen Aufstieg. Ein letzter Blick zurück, dankbar für diese wundervolle Strecke. Während im Aufstieg das Abenteuer noch vor einem liegt, wird es im Abstieg schon Geschichte sein. Durch den dichten Wald führt der Trail nun über viele Serpentinen einige Höhenmeter den Hang hinauf.
So, jetzt sind wir durch noch einen Checkpost durch, nachdem wir gute 500 Höhenmeter steil bergauf sind. Der erste Anstieg über 3000 Meter und jetzt ist Namche Bazaar auch schon direkt vor uns. Und dann sehen wir ihn, Kong del Ri. Der erste große Berg, den wir in voller Dimension bestaunen können. Die Zeit bleibt eine Weile stehen und wir verharren, um ihn zu würdigen. Nach den tierischen Begegnungen betreten wir Namche Bazaar, die Stadt in den Wolken. Die Ankunft jetzt in Namche Bazaar war auch sehr beeindruckend. Schon erstaunlich, was hier oben für eine Ortschaft erbaut wurde. Willkommen in Nepal Disneyland. Wir sind jetzt gerade angekommen hier in Namche Bazaar. 6 riesige Gebetsmühlen. Hinter mir ist noch ein Tempel. Wahnsinnig beeindruckend dieser Ort. Unglaublich. Schön, ja. Jetzt schauen wir mal, wir müssen noch ein paar Höhenmeter raufgehen zu unserer Lodge. Kaum zu glauben, wie eine ganze Kleinstadt, die nur durch Helikopter, Saumtiere und Träger versorgt werden kann, hier entstehen konnte. Wir können es noch gar nicht realisieren, was hier abgeht. So wie in Lukla gibt es hier wieder alles. Doch zunächst begeben wir uns zu unserem Guesthouse Hotel Tibet, wo uns ein letztes Mal Zimmer mit eigenem Bad und Stromzugang erwarten. Dann geht's auch bald zum Abendessen in den Gästesaal. Noch steht er. Soll ich so machen? Dein Gesicht damit waschen. Ramesh serviert uns vegetarisches Zisla. Wow. Oxygen level is 91 and heartbeat is 71. Und nach der Routine wird Durak gespielt. Kippe auf. Ein neuer Morgen in der Wolkenstadt erwartet die Gruppe. Servus und guten Morgen hier aus Namche Bazaar. Direkt von der Dachterrasse hier. Ja, und für uns geht es jetzt heute auf eine kleine Akklimatisierungstour. Da gehen wir, glaube ich, so auf ungefähr 3800 Meter rauf. Wir werden dort dann wahrscheinlich schon den Everest sehen heute. In der weiten Ferne, ja. Wenn das Wetter passt und da keine Wolken die Sicht verdecken, dann wird das passen. Sonst hier noch ein bisschen chillen, Shoppen-Tour gehen, entspannen, akklimatisieren. Also dann, los geht's. Hier oben werden die Steinhäuser mit Hammer und Meißel gebaut. Die Arbeiter schlagen den ganzen Tag Steine für ein neues Haus. Unser Akklimatisierungstrip beginnt. Den Treppen folgend verlassen wir die Stadt und gehen an einer Kreuzung nach Osten weiter. Weiter oben erreichen wir das Sherpa-Museum, wo eine große Statue von Sherpa Tenzing Norgay thront. Er ist der größte Volksheld von Nepal und ein großes Idol der Bergsteigerszene. Tenzing Norgay und Edmund Hillary waren die Erstbesteiger des Everest. Hier überblicken wir auch nochmal das Tal, aus dem wir gestern gekommen sind, und können die Berge rundum zum ersten Mal richtig gut erkennen. Doch das war es noch nicht. Jetzt steigen wir weiter westlich ein paar hundert Höhenmeter hinauf. Zum ersten Mal spüre ich, wie Bergaufgehen plötzlich schwerer geht und mich mehr Kraft kostet. So, wir sind jetzt auf dem Weg hier zum höchsten Punkt unserer Akklimatisierungstour und hatten auch gerade das Glück, den Sherpa Kamarita zu treffen. Der hat den Weltrekord an Besteigung auf dem Everest mit
30 Besteigungen. Ja, war auf jeden Fall eine Ehre, ihn kurz zu treffen und kurz mit ihm sprechen zu können. Eine Statue aus Plastikmüll mahnt die Touristen. Die Statue gehört zu einem Gebäude, in der es eine interessante Ausstellung gibt. So, wir sind jetzt hier angekommen an dem Sagarmatha Next, einer Dokumentation über das Abfallmanagement hier in der Khumbu-Region. Denn seit den 1990er Jahren wurde das Müllproblem hier oben tatsächlich immer größer und größer durch den Anstieg der Besucher hier in der Region. Ja, ist auf jeden Fall empfehlenswert, sich das mal anzuschauen. Wir zeigen hier ein Video auch über die Art und Weise, wie der Müll hier recycelt wird. Und ja, man kann sich ja auch mit den 3D-Brillen mal kurz hinauf bis zum Everest begeben. Also auf jeden Fall mal empfehlenswert, hier vorbeizuschauen, gerade wenn man den Akklimatisierungstag einlegt. Mit dem gigantischen Kangtega im Blick wandern wir wieder los und treffen eine alte Frau, die ihren Schmuck verkauft. Sie ist aus Tibet gekommen und kann nicht mehr zurück. Sie hat ihre Kinder lange nicht mehr gesehen. Wir kaufen ihr natürlich etwas Schmuck ab. Auf der Spitze des Hügels erreichen wir hinter einem Panoramahotel einen noch nie dagewesenen Ausblick. Die Landschaft, die sich hier nun offenbart, ist einfach überwältigend. Lasst mich euch vorstellen, den Giganten Lhotse in weiter Ferne und den schönsten Berg der Welt, Ama Dablam. Über diesen Weg geht es auch morgen für uns weiter hinein in dieses neue Hochtal. Das ist gerade für uns unglaublich, diese Aussicht, das erste Mal hier im Sagarmatha Nationalpark. Den Everest sehen wir noch nicht, aber Ama Dablam und einen sehr großen 6000er genau gegenüber. Ja, und jetzt gucken wir hier in die Berge und sehen auch schon unser morgiges Tagesziel in der Ferne. Ja, ich habe extreme Zahnschmerzen. Das macht mich gerade ein bisschen nervös, aber hoffentlich passt das am Ende alles. Meine Zahnschmerzen lassen leider nicht nach. Und sie kommen schuhweise und dann so stark, dass es mir die Tränen in die Augen treibt. Es ist leider wirklich ernst und gefährdet mich für den weiteren Trail. Deshalb eilt die Gruppe wieder runter in die Stadt. Kai könnte Glück haben, denn zufällig gibt es in Namche eine Zahnklinik. Zu meinem Glück gibt es hier in Namche Bazaar sogar eine Zahnärztin. Die soll sehr gut sein. Ich werde ihr sagen, auf keinen Fall kommt der Zahn raus. Ich will einfach nur vielleicht Medizin oder irgendwas, dass der Schmerz nachlässt. Mal gucken, wie das jetzt wird. Auch die Zahnarztpraxis ist eine Holzhütte. Ich hoffe, Sie können mir irgendwie helfen, aber ich bin entschlossen, egal was jetzt sein würde, so schnell würde ich nicht aufgeben. Tell me where it hurts, okay? So does it hurt? Where does this? Also anscheinend hatte ich eine Infektion am Zahnhals und die haben es jetzt gereinigt, betäubt und jetzt muss ich Antibiotika nehmen. Ab heute Antibiotika. Das ging schnell. Aber die guten Neuigkeiten, und das ist wirklich sehr, sehr schönes, ich muss nicht abbrechen, ich kann weitermachen, der Schmerz wird weggehen. Ein Problem, das heute mich wirklich gestört hat, konnte auch heute schon wieder gelöst werden. Hey, gehen wir saufen, los. Erleichtert über diese Diagnose gehen wir nochmal in ein Café und kaufen die letzten Kleinigkeiten, bevor der Tag endet. So, wir sind jetzt wieder hier im Hotel Tibet, haben gerade hier noch lecker zu Abend gegessen. Ja, und auch der Kai ist wieder bei uns. Ja, wie geht's dir denn jetzt? Ja, manchmal kommt der Schmerz noch, aber ist schon viel besser und ich denke, mit Antibiotika wird schon wieder. Zumindest hat mir die Zahnärztin gut zugeredet. Ich bin auch froh, wenn wir weiter Leuten so helfen können, wie wir es heute getan haben. Das hat mich heute besonders bewegt und ja.
Ja, Servus und Namaste. Heute beginnen wir jetzt die dritte Etappe vom Heiß Passes Track. Ja, in diesem wunderschönen Nebel, hoffentlich wird es noch besser. Wir gehen heute von Namche Bazaar nach Teng Boche. Das sind ungefähr 10 Kilometer bis zu 700 Höhenmeter Aufstieg, wobei wir nochmal 500 Höhenmeter fast runter müssen in ein Tal, also in so einem Bachlauf. Ziemlich kacke, aber gut, Nepali Flat. Heute folgt die Gruppe einem der schönsten Panoramawege Nepals mit neu gewonnener Talsicht und Blick auf Amadablam und Lhotse. Entlang des Hangs führt der Weg immer weiter hinein in das Tal. Nach einem kleinen Stück bergab folgt ein längerer und steiler Anstieg hinauf nach Teng Boche, wo ein großes Kloster thront. Für die Übernachtung geht's dann nochmal etwas weiter nach Deboche. Jetzt wird alles super teuer und wir haben jetzt gerade nochmal für 100 Rupees ein Wasser gekauft. Letzte günstige Stelle. Das ist ziemlich krasse, Leute. Wir müssen so glücklich sein, dass wir überhaupt hier sind, weil seit 2 oder 3 Tagen fliegt kein Flieger mehr von Lukla wegen den ganzen Wolken. Das heißt aber, wenn man das genau überlegt, dass sowohl die Leute in Lukla als auch die in Rametschap halt jetzt keinen Schlafplatz mehr haben, weil natürlich immer mehr Leute nachkommen. Und das wird langsam richtig krass für diese Leute. Also da haben wir echt Glück. Ich schlafe teilweise schon im Flughafen dort. Ja, auf dem Flughafen auf dem Boden und ihr habt gesehen, wie der aussieht. Junge, hey. Hoffentlich haben wir am Rückflug dann nicht so Probleme. Nach 2 Tagen verlassen wir schließlich Namche Bazaar und freuen uns auch sehr darüber, nun endlich in die Hochtäler vorzudringen. Und wieder folgen wir den Treppen hinauf, bis wir nach Osten den Ort verlassen. Auch von Kongderi verabschieden wir uns jetzt. Doch die Schönheit dieses Weges wird leider etwas geschwächt durch die nicht enden wollenden Menschenmassen, die hier mit uns wandern. Angefangen hat es damit, dass wir dann doch anfangs hinter Namche Bazaar relativ viele Leute auf den Wegen hatten. Das war aber dann zum Glück so, würde ich sagen, ab der Hälfte vom Weg dann kein Problem mehr. Da hat sich ein bisschen verteilt, viele haben Pause gemacht. Das hat dann funktioniert. Der Panoramaweg ist beispiellos schön. Einer der wundervollsten Abschnitte des Treks. Eine Stupa thront im Angesicht des noch weit entfernten Lhotse. Was für ein toller Ort, um einmal innezuhalten. Der Ausblick, den wir so ungefähr 1 Stunde nach Namche Bazaar hatten, wo wir wirklich das ganze Tal schauen konnten und zum Glück auch keinen Nebel hatten heute, das ist auf jeden Fall beeindruckend, ja. Oft warten wir auf Pausen im Menschenzug, um etwas einsamer zu wandern. Und dann genießen wir es doch ziemlich auf diesem wundervollen Pfad. Jak. Der Weg folgt immer noch dem Fluss Dudkoshi und ermöglicht unglaubliche Blicke auf die Amadablam, aber auch zur Rechten auf die hohen Gipfel des Kangtegas. Der Weg bleibt meist flach, nur wenige Gegenanstiege. Doch je weiter man wandert, desto mehr öffnet sich der Blick zum Dach der Welt. So langsam spüre ich die Energie und das Gefühl, wie es ist, hier zu marschieren. Kennt ihr das, wenn man irgendwann wirklich drin ist, so richtig angekommen ist? Nach diesem Blick und innerer Ruhe kommt das schließlich bei mir. Hinter Kyangchuma, wo sich noch all die Trecker aufstauen, folgt ein wichtiger Abzweig. Links Richtung Gokyo und rechts weiter nach Teng Boche. Jetzt folgt ein längerer Abstieg durch den Wald. Gute 300 Höhenmeter geht's hinab bis zum Fluss. Außerdem fand ich die ganzen vielen Yaks, die wir heute gesehen haben, auf dem Weg sehr lustig. Man muss da zweimal Platz machen und manchmal muss man gucken, wie man sie überholen kann. Aber war schön, einfach die Tiere wieder zu sehen. Nach dem Abstieg mit den Yaks erreichen wir eine Ortschaft. Hier geht's dann auch über den Fluss rüber.
Es geht noch durch einen letzten Checkpost hindurch, bevor der lange Anstieg beginnt. So, nachdem wir jetzt gut 300 Höhenmeter abgestiegen sind bis zum Fluss, dürfen wir jetzt nochmal 500 Höhenmeter wieder rauf auf die andere Seite. Die zweite Sache, die anspruchsvoll war heute, war der Anstieg dann Richtung Timboche, wo es halt nochmal relativ steil bergauf ging. Und das hat man halt schon gemerkt, auch, dass wir halt noch nicht so gut akklimatisiert sind auf die Höhe. Da hat man schon gut was zu tun und ist schon ordentlich am Schnaufen. Hier merke ich zum ersten Mal, dass der schwere Rucksack doch herausfordernder ist als gedacht. Tatsächlich ist hier für Benny und mich ein Punkt erreicht, wo wir wortkarg und schnaufend hinaufgehen, mit regelmäßigen Pausen. Ich bin überrascht, wie früh es schon soweit ist, aber vermutlich folgt jetzt einfach die Gewöhnungsphase ans Wandern in der Höhe. Nach zahlreichen Pausen und vielen Kehren erreichen wir endlich Tengboche, welches auf einem der Kangtega-Ausläufer gelegen ist. So, wir haben es geschafft zum weltberühmten Hotel Himalayan. Ich spaß noch. Waren jetzt doch ganz schön stramme Höhenmeter rauf. Mussten ordentlich kämpfen, vor allem ich mit dem schweren Rucksack. Ich bin quasi fast ohne Porter. Ja, man merkt schon, es fehlt noch eine gewisse Übung, eine gewisse Akklimatisierung. Jetzt sind wir auch auf einer Höhe, wo du in den Alpen nicht so schnell hinkommst, wo man nicht so regelmäßig ist. Ja, wir stehen jetzt quasi hier auf dem Ortler, wenn wir jetzt in den Alpen wären. Man merkt halt auch, dass die Akklimatisierung noch nicht da ist, wo sie sein sollte. Also auf 5000 Meter sollte es nicht hochgehen, aber es kommt schon noch. Robin und ich unternehmen zunächst noch einen kleinen Spaziergang auf die Hügel vor dem Kloster. Endlich kehrt etwas Einsamkeit und Verbundenheit mit der Umgebung ein. Kleine Momente wie diese sind es, die in Erinnerung bleiben, wo man sich selbst in der Welt wahrnimmt und gleichzeitig sich seiner Reise und seinen Motivationen bewusst wird. Das Dawa Choling-Kloster in Tengboche ist das größte in der Khumbu-Region. Es wurde 1916 von Lama Gulu erbaut, musste aber mehrmals wieder aufgebaut werden aufgrund zahlreicher Katastrophen. Es ist tibetisch und beheimatet viele Mönche, darunter auch Kinder, die hier mit den Lehren des Buddhismus aufwachsen. So this is the Tengboche Monastery. Once a year in October, sometime November, there is a called Manirumdum festival. Around here, all the area monks are coming here and pray and dancing with the monks and nice to see. Wir besuchen die heutige Zeremonie, bevor wir weiter wandern. Währenddessen steigen Flo und Benny bereits ab zum nahegelegenen Ort Deboche. Durch etwas Wald erreichen sie schon bald ein großes Gästehaus, das Tagesziel für heute. Doch geht's heute Benny irgendwie schlecht. Es ist so, Dass ich mir scheinbar leider eine Erkältung eingefangen habe. Habe jetzt schon Tabletten und alles Mögliche genommen. Und dann hoffen wir mal, dass es halt dann die nächsten Tage besser wird. Das Basecamp wird für mich morgen dann ausfallen, also das Ama Dablam Basecamp. Zumindest sehr wahrscheinlich, also ich gehe mal davon aus. Bin jetzt nur zum Essen gerade runtergekommen und werde mich gleich wieder in die Koje legen oben. Und dann mal schauen, wie es weitergeht. War trotzdem ein wunderschöner Tag. Wir hoffen natürlich, dass alles jetzt weiter gut gehen wird für uns als Gruppe. Im schlimmsten Fall haben wir noch Puffertage. Guten Morgen. Ja, jetzt hier fesche Cowboy-Outfits wegen Sonne. Ne? Wir sind ja schon auf 4000. Hutgang, Hutgang, Hutgang. Ja, die Gruppe ist angeschlagen. Benny ist krank. Robin hat schlecht geschlafen. Flo macht auch schon Geräusche. Fühle mich auch nicht so top. Mal gucken, wie es weitergeht. Gehen wir jetzt nach Tengboche. Nur eine Stunde eigentlich. Das ist eine schnelle Etappe. Das ist gut für Benny. Wir gehen dann noch weiter hinauf zum Ama Dablam Basecamp. Das wird dann eine besondere Erfahrung. Und ja, da wird es dann auch mal richtig hochgehen. Ja. Die heutige Etappe ist richtig kurz und das ganz bewusst, damit sich die Gruppe perfekt akklimatisieren kann und Benny eine Chance hat zu genesen. Nur eine Stunde
Stunde bis Pangboche geht's weiter hinein ins Hochtal. Von dort beginnt dann aber der wirklich anstrengende Teil mit 750 Höhenmetern Aufstieg zum Amadablam Basecamp und wieder zurück nach Pangboche. Und wieder erfreuen wir uns weiter zu wandern, noch höher zu steigen, sich dem Ziel immer weiter zu nähern. Aber unser heutiges Ziel steht in überwältigender Größe nun vor uns. Wir wandern zur Amadablam, die Königin der Schönheit aller Berge. Ja, ist schon krass. Wir sehen hier hinten die Riesenberge und wir sind seit 3 Tagen eigentlich unterwegs, nur um diesen einen Berg herumzugehen eigentlich, effektiv. Schon krass, oder? Ja, Wahnsinn. Und jetzt kommt Amadablam immer näher. Die Anmut und Erhabenheit, die dieser Berg ausstrahlt, lässt jeden demütig und fassungslos hinaufblicken. Passend zum Schneegewand des Berges kreuzt ein Albino-Yak unseren Weg im Gebüsch. So, wir betreten ein neues Gebiet und ab hier gibt es wohl keine Schlangen mehr. Das sagt so die Geschichte von dem Ort. Nach dem Schlangenpass geht's nur noch wenige Minuten weiter und wir erreichen Pangboche auf beinahe 4000 Meter Höhe. Hallo. Auch hier wird weiter tüchtig Feldwirtschaft betrieben, von der Hand zum Mund. In der starken Sonne dörren hier sowohl die Ernte als auch Jagdfladen, die zum Heizen genutzt werden. Aber jemand fehlt noch. Ja, servus und guten Morgen aus dem Krankenstand. Ich bin hier immer noch im Good Luck Hotel, während die anderen 3 jetzt schon unterwegs sind Richtung Pangboche. Ja, die Nacht war für mich soweit okay. Es ist etwas besser auf jeden Fall geworden als gestern. Von daher fühle ich mich jetzt auch bereit, die paar Kilometer nach Pangboche auf mich zu nehmen. Jetzt gibt es dann gleich erstmal Frühstück und ja, dann marschieren wir los. Unsere Freunde machen sich nun wieder auf mit leichtem Gepäck. Ja, wir sind jetzt gerade hier mit Pata auf dem Weg zum Amadablam Basecamp. Das liegt hinter diesem vorgelagerten Hügel vom Amadablam, den man jetzt hier gut in Sicht hat. Also ich muss sagen, so anspruchsvoll war der Aufstieg heute eigentlich nicht für uns. Ich meine, für mich persönlich wurde es immer besser, deswegen kann ich jetzt nicht unbedingt sagen, dass es jetzt super schwer war. Nach dem ersten Gegenanstieg von Pangboche über den Fluss hinüber spürt man schon, wie vor allem das viele Schnaufen zur konditionellen Störung wird. Hinter den vorgelagerten Hügeln erreichen wir ein Plateau mit einer irren Aussicht. Also wir sind jetzt hier wieder über 4000 Meter angekommen. Man kann schon beim Bergaufgehen kaum mehr reden, ist nur noch am Schnaufen. Ist schon sehr, sehr anstrengend geworden, merkt man jetzt auch. Aber ich merke, wir bessern uns. Wird schon besser. Neue 6000er kommen in Sichtweite. Und wir nähern uns der Göttin immer weiter. Besonders beeindruckend fand ich heute beim Aufstieg zum Basecamp auf jeden Fall die immer mehr sichtbar werdenden Gipfel in der Ferne, die 6000er, die man sonst von woanders gar nicht sehen kann. Und natürlich auch der Blick zurück über ein Wolkenmeer. Super krass. Wir sind jetzt hier gerade auf den letzten Metern. Ich bin jetzt knapp auf 4.500 Meter und ja, ich merke die Höhe heute deutlich. Bin auch ein bisschen erkältet, man hört es. Und dann zum krönenden Abschluss natürlich die Amadablam in voller Pracht vor einem mit Basecamp. Hatte jetzt nicht das perfekte Wetter, aber war trotzdem unglaublich, so ein Matterhorn aus Nepal aus nächster Nähe zu sehen. Und dort ist sie, die Mutter und ihre Halskette. Das ist die Bedeutung ihres Namens.
und der heilige Berg Tabotsche wie der kolossale Bruder gegenüber. Sobald man die gelben Zelte erblickt, weiß man, ab hier geht's nur noch für die Profis weiter. Schnauze, ich schlag euch gleich. Dein Bruder, der macht normal nie so Touren, weißt du, läuft so locker flockig hoch und ich pfeife hier aus dem letzten Loch. Unser Matterhorn sieht neben diesem Berg geradezu schmächtig aus. Dieses Horn hier hat seinen Fuß dort, wo unsere Berge bereits gipfeln. Amadablam, du wahres Wunder dieses Planeten. Wir sind jetzt hier oben angekommen auf dem Amadablam Basecamp auf 4500 Meter. War anstrengend. Ich pfeife hier aus dem letzten Loch. Wir haben beim Weg rauf gemerkt, dass wir besser werden. Also wirklich gut. Und jetzt ja, sehen wir Amadablam in voller Pracht hinter uns. Haben Glück mit den Wolken gehabt und ja, tut mir leid für Benny. Okay, ja, wir gehen jetzt noch ein bisschen ins Restaurant und dann ja, gehen wir runter. Where do the people go up? That way, yeah, we want people walking there. Yes. That way and up, and after the reach, and then they have to go, and from the back side. They go from the back side? Yeah, back side. So not from this side? From the front, some very, very strong people go. Very strong. Jetzt gehen wir noch etwas weiter. Hinter einem Hügel liegt noch ein Gasthaus verborgen für weitere Gipfelaspiranten. Besonders beeindruckend fand ich es auch, dort die Leute zu sehen, wie sie sich vorbereiten, die Zeremonie, wie die Ausrüstung gesegnet wird und mit diesen Leuten auch ein bisschen zu reden. So ist einfach schon auch ein Erlebnis, finde ich. Hier treffen wir die Bela aus München. Sie ist eine von vielen Leuten, die einen Gipfelsieg geplant haben. Ich bin die Bella Bach und in den Nepal und die Amadablam zu besteigen. Du hast es schon versucht und hast dann abgebrochen? Genau, ich war gestern im Camp 1 und bin dann wieder abgestiegen. Ich habe davor schon in die Budget bestiegen und morgen starte ich den zweiten Versuch. Wie gut muss man Eisklettern können, um das zu schaffen? Eisklettern muss man gar nicht gut können. Also es ist oben eine etwa 40 Grad steile Rampe und die kann man mit einem Eispickel und mit X-Seil, das die Sherpa verlegt haben, eigentlich ganz gut aufsteigen. Gibt es nur ein Camp oder noch weiter oben noch ein Biwak oder irgendwas? Es gibt auch ein zweites Camp, das ist unweit vom ersten Camp, etwa 200 Höhenmeter höher. Und dann gibt es noch ein Camp 3, das aber selten genutzt wird, weil es direkt unter einem Serak hängt. Ja, das ist ein wunderschöner Berg. Warum ausgerechnet Amadablam? Weil ich glaube, dass die Amadablam einer der formschönsten Berge wahrscheinlich auf der Welt ist. Ja, das sagt man so, ja. Zumindest die Berge, die man kennt, die man gesehen hat. Wie lange bist du schon jetzt in Nepal? Ich bin seit 17. September da, also bald einen Monat. Und du reist ganz allein? Ich reise alleine, bin mit einer Agentur da, mit Fortin Keys und bin in Begleitung meines Sherpa-Führers. Hast du schon mal so was Ähnliches gemacht wie Amadablam oder einen anderen schweren Berg? Nein, ich war vor 5 Jahren mal in Ladakh und habe das in einem Solo versucht. Und da habe ich einfach gelernt, dass der Himalaya ganz anders ist als unsere Alpen. Logistik spielt eine Rolle, Höhe natürlich, Akklimatisierungsstrategie, Gepäck, Wasserversorgung. Das ist hier ein bisschen anders. Ja, vielen Dank für deine Erzählung. Sehr gerne. Wie wir erfahren, hat sie es dann auch tatsächlich geschafft. Glückwunsch, Bella. Draußen wird gerade eine Zeremonie abgehalten, um die Bergsteiger und ihre Ausrüstung mit Glück zu segnen. Um klare Sicht zu erleben, empfiehlt es sich stets, früh genug hochzugehen, da nachmittags immer Wolken hinaufziehen. Wir steigen wieder ab, zurück nach Pangboche über den gleichen Weg. Heute war ein eindrucksvoller Tag, aber leider nicht für alle.
Natürlich ist eine Challenge der Gesundheitszustand unseres Teams. Ich hoffe einfach, dass sich das jetzt alles in den nächsten Tagen bessern wird und wir alle wieder gesund weitergehen können. So, als ich jetzt hier angekommen bin, Pengboche. Eine gute Stunde haben wir jetzt gebraucht hier rauf, sind aber auch sehr, sehr gemütlich gelaufen. Insgesamt hat es aber dann doch ganz gut geklappt. Bin auf jeden Fall schon wieder ein bisschen fitter als gestern Nachmittag. Also denke ich mal, wenn ich mich heute noch ein bisschen ausruhe, dann wird das morgen dann klappen, dass wir weitergehen können bis Dingboche. Jetzt hoffen wir mal, dass es die anderen nicht auch noch erwischt. Laut den Guides hier ist es halt mehr oder weniger normal durch Erkältungserscheinungen. Dementsprechend, wenn ihr in die Trekkie geht, nehmt auf jeden Fall genug Zeug mit, um dem entgegenzuwirken, so dass ihr euren Trek deswegen nicht abbrechen müsst. So, während du geschlafen hast, waren wir auf dem Gipfel. Ja, schön. War ganz nett. Tatsächlich haben wir alle 3 heute Kopfschmerzen bekommen. Ja, wir fertig. Vielleicht immer Schmerzmittel. Ist normal auf der Höhe. Benny geht soweit gut, ihm geht's besser. Jetzt hier nochmal chillig der Nachmittag, entspannen und später Abendessen. Beim Essen entscheiden wir, dass wir morgen früh für Benny Medikamente besorgen würden. Es gibt eine Klinik in Pangboche, just in case. So Leute, das war's dann heute von uns. Wir hauen uns in die Koje, schön im Schlafsack. Morgen geht's weiter, dann geht's nach Dingboche. Ja, hallo und guten Morgen hier aus dem Himalaya, wie ihr unschwer erkennen könnt. Und gehen heute weiter. Die nächste Etappe, 2 Stunden. Eine kleine Etappe nach Dingboche. Dingboche ist der letzte größere, komfortable Ort, sage ich mal. Danach wird es dann wirklich anspruchsvoller. Das ist dann die letzte gemütliche Etappe, sage ich mal. Der Benny ist jetzt gerade im örtlichen Hospital. Der schaut, dass er Antibiotika bekommt, weil wir glauben, dass er bakterielle Infektion hat. Das wird einfach bei ihm nicht besser. Die ganze Nacht wieder Fieber, Schüttelfrost, total scheiße. Wir hoffen jetzt, dass er Antibiotika kriegt und wenn er das hat, dass es dann ihm besser gehen wird. Falls nicht, könnte es sein, dass die Reise für ihn dann leider vorbei ist. Das wäre ganz, ganz schrecklich für die Gruppe und für ihn natürlich. Aber tja, was soll man machen? Also jetzt hoffen wir einfach mal, das wird wieder. Und schauen wir mal heute Abend. Mit der heutigen Etappe, die wieder tiefer hinein in das Hochtal führt, passiert die Gruppe schließlich das Tor zwischen Amadablam und Taboche. Gute 3 Stunden führt der Weg bis nach Dingboche, nun über 4000 Meter hinweg und mündet schließlich in das Kayan-Tal. Wir gehen zunächst in Pangboche zur Klinik, um Benny abzuholen. I know you need time. I know that you're searching. Ja, ich stehe jetzt hier direkt vom Krankenhaus in Pengboche. Schauen wir mal nach dem Patienten. Er bekommt hier provisorische Behandlung und Medizin. So, mein Freund, hier. Die Ausbeute von heute. Und für die Verdauung habe ich auch noch was. Jetzt ziehen wir wieder gemeinsam als Gruppe los. Diesen verträumten kleinen Ort lassen wir nun mit den Erinnerungen im Herzen zurück und folgen wieder unserem Trail tiefer hinein in das hohe Tal. Wir sind so dankbar an unsere coolen Guides Ramesh und Vater, dass sie sich so gut auskennen und Benny versuchen, so gut es irgendwie geht, wieder aufzupäppeln. Und genauso froh sind wir, dass wir unsere Träger auch dabei haben. Die Vegetation hier oben beschränkt sich fast nur noch auf Büsche und Gestrüpp. Doch die vielen Mani-Steine und Fahnen lassen sich auch hier nicht missen. Den vereisten Wänden des Lotses geht's entgegen und diese rücken auch immer näher. Heute ist der Weg herrlich einsam und es bleiben perfekte Bedingungen hier oben. Noch immer ist es nicht zu kalt und die Kräfte sind noch da. Wir folgen dem Fluss Imyakola, der irgendwo da hinten aus den Khumbu-Gletschern entspringt. Das war ein sehr angenehmer, gemütlicher Spaziergang. Hat aber auch damit zu tun, dass wir ein bisschen Rücksicht nehmen mussten auf unseren Patienten hier.
Benny hat heute leider trotz der Medikamente immer noch sehr zu kämpfen. Aber er gibt sein Bestes, um mit dem Rest der Gruppe mitzuhalten. Angekommen in Chomare kehren wir erstmals über 4000 Meter auf eine Teepause ein. Auch die Solarpaneele kommen jetzt zum Einsatz, da wir seit Namche keinen kostenlosen Strom mehr kriegen können. Anspruchsvoll war es jetzt für mich nicht. Die Höhe, man merkt sie, ne? Auch wenn man akklimatisiert ist, man kommt immer auf höhere Höhen. Diesmal 300 Meter höher, aber ansonsten, wie gesagt, wir sind sehr langsam gegangen, war nicht weit. Entlang der Hänge führt uns der Trail nun immer näher zum Fluss. Über Lhotse hängen ganztägig die Wolken. Es zeigen sich aber immer mehr die gewaltigen Dimensionen des Berges. Doch ein Blick zurück zu Kangtega und Co. zeigt, wie weit wir uns schon von Namche entfernt haben. Diese nicht ganz so bekannten Berge bleiben immer noch so wahnsinnig eindrucksvoll. Genau durch diese Tallänge zwischen Amadablam und Taboche führt der Weg nun wie durch ein Tor hindurch. Dabei überqueren wir schließlich auch Imyakola. Wir steigen den Hügel hinter der Brücke nun wieder auf und spüren, dass wir vielleicht bald neue Horizonte sehen würden. Die fleißigen Träger sind nach wie vor überall auf den Wegen zu finden. Unglaublich, der trägt hier Vierkant-Stahlrohre, ca. 2 Meter lang auf seinem Rücken. 4 Stück, absoluter Wahnsinn. Es ist schon einfach wieder dieses alte Gefühl von 2018. Egal welcher Tag heute ist, was noch vor einem liegt. Der Moment zählt und dass man es gemeinsam mit seinen Freunden erleben darf. Dann erblicken wir Taboche plötzlich links von uns, so gewaltig und mächtig, dass wir alle kurz innehalten, um zu staunen. Und genau dann taucht auch Dingboche vor uns auf. So eine große Ortschaft hier oben in dieser steppenartigen Landschaft. Dieser Ort enthält spürbar genau die Energie, die den Himalaya und seinen Geist ausmachen. Wir kehren wieder ein, essen was und Robin hat einen Plan. Ich habe jetzt meinen Worten auch Taten folgen lassen und mir einen Kocher gekauft. Ich denke, das lohnt sich inzwischen schon ganz gut. Ja, wir haben viel warmes Wasser. Wir sind hier gerade in einem sehr netten Café, wie man sich das gar nicht so vorstellt hier auf der Höhe. Also die haben ja wirklich alles, sogar schöne Musik. Und ich wollte gerade mal was einsprechen, weil mir etwas aufgefallen ist. Und die haben schon gesagt, dass das mit den Wasserflaschen für ein Problem ist. Und da habe ich mir gedacht, das ist ja komisch, warum filtern die das nicht? So Robin, zeig mal, was hast du jetzt hier Tolles für uns gekauft? Ich habe ein Topset gekauft und Kocher. Das heißt, wir können Wasser abkochen. Wir müssen kein teures, heißes Wasser mehr kaufen. Für uns klang das angesichts der Wasserflaschenpreise hier oben und dem riesigen Müllproblem nur allzu logisch. Allerdings war dies einer unserer größten Fehler. Wir erinnern uns. Das mit dem Wasser wird oft unterschätzt oder man fängt an, irgendwie Wasser aus dem Fluss zu trinken, sich selbst Wasser zu reinigen, weil why not? Aber die wichtige Sache ist, dass das Gletscherwasser am Everest komplett schmutzig und verdreckt ist. Und nur in den hochgetragenen Mineralwasserflaschen sind auch wirklich genau die wichtigen Mineralien drin, die der Körper braucht. Und das zu unterschätzen ist einer der größten Fehler überhaupt, wenn du dich jeden Tag bewegst, erschöpft bist, in der Kälte schläfst und du hast dann nicht die wichtigen Mineralien, dann... Die Mineralien sind einfach zu wichtig. Wegen dieser Fehlentscheidung würden die Jungs später noch Konsequenzen tragen müssen.
Und Benny geht's immer noch miserabel. Wie wird das wohl noch weitergehen? Ja, wir werden heute weitergehen nach Lobuche. Damit erreichen wir zum ersten Mal eine richtig krasse Höhe und sind dem Everest dann auch schon ziemlich nah. Unser Trail macht ein weiteres Mal eine Kehre, diesmal ein großes Stück nach Westen bis Tukla, von wo es die Gruppe dann schließlich nach Norden in das Khumbu-Gletscher-Hochtal des Everest hinaufführt, bis nach Lobuche auf fast 5000 Metern. Nur leider werden wir nur noch zu dritt weitergehen. Ja, also die Etappe gestern war für mich schon sehr, sehr hart. Ich habe zwar gestern schon Antibiotika genommen, um halt die Bronchien wieder von den Bakterien zu befreien. Das hat auch halbwegs gut geklappt. Aber trotzdem, der Tag gestern war für mich echt krass. Also während die anderen das relativ locker weggesteckt haben, war es bei mir absolut am Limit, hier hochzukommen. Ich habe dann halt gemerkt, wie kurzatmig ich hier oben auf der Höhe jetzt bin. Also jede kleinste Anstrengung bedeutet für mich halt gleich stehen bleiben, erstmal ganz tief ein- und ausatmen, dass man irgendwie wieder Luft bekommt. Teilweise hatte ich halt nachts beim Schlafen halt schon Atemprobleme, was halt wie gesagt diese Bronchitis, die ich ja noch mit mir rumschleppe, halt nicht gerade besser macht. Deswegen habe ich mich jetzt dazu entschlossen zu sagen, okay, also der eine Rest Day, den wir zwischenzeitlich mal geplant haben, der wird mir nicht ausreichen. Ich muss erstmal gucken, dass halt diese Bronchitis wieder weg ist und danach kann ich gucken, okay, vielleicht schaffe ich es dann noch bis zum Everest Base Camp. Das werde ich dann alleine machen, genau. Die anderen 3 laufen jetzt nach Lobuche weiter, weil sonst passt das halt in unseren Zeitplan gar nicht mehr rein. Ja? Also die anderen 3 laufen dann weiter und ich werde schauen, dass ich dann auf eigene Faust vielleicht, wenn der Doktor sagt, okay, weil da werde ich gleich noch hingehen, noch das Everest Base Camp mache. Aber das muss man sehen. Ansonsten sehen wir uns wieder in Ramechhap. Ramechhap oder halt auch in Namche Bazaar. Mal gucken, wo ich dann halt bin. Ja. Für die Freunde heißt es nun erstmal Abschied nehmen. Schade. Hätte mich gefreut, Dann wurde sicher runter. Robin, mach's gut. Ja. It's not lost but found. It is all in our hands. It is all in our hands. Es war ein eingeschweißter Bund, der nun gerissen ist. Ein letzter Blick zurück, bevor wir schweren Herzens zu dritt plus Vater und einem Träger wieder weitergehen. Der zweite Guide, Ramesh, bleibt natürlich bei Benny, um sich um alles zu kümmern. Nach der ersten Anhöhe überblicken wir nun endlich das nächste Hochtal, was sich von hier bis zum Chola-Pass erstreckt. Passend zu unserer Stimmung sehen wir einen einsamen Yak in Kuschellaune. Yak ist wie eine Katze. Und während wir so wieder drauf loswandern, überkommen mich auch wieder starke Emotionen. So Leute, an der Stelle mal ein bisschen Real Talk. Jetzt sind wir ja schon ein paar Tage unterwegs. Die Höhe macht einen schon echt zu schaffen, nicht nur den Benny. Und ja, da waren es nur noch 3 bzw. 4 mit Vater. Und ja, es ist einfach so unglaublich schade. Mir tut so leid für Benny. Ich hoffe einfach, dass er sich doch noch irgendwie zum Everest Base Camp raufschleppen kann, wenn es ihm besser geht. Und wir ihn wiedersehen. Was ich auch gestern krass gemerkt habe, wenn dir die Freundin, die Milica, mir von zu Hause Fotos schickt von meinen Katzen, von meinem Haus, wie alles in Ordnung ist. Es gibt mir so ein krasses Gefühl, sage ich dir, mich einfach darauf zu freuen. Und das ist eigentlich das wahre Ziel der Reise, ist nicht der Everest, sondern ist es einfach nach Hause zu kommen, das hinter sich zu bringen, das geschafft zu haben, das erlebt zu haben. Das sind ganz andere Worte, wo ich gesagt hatte, ich könnte ewig so weitermachen, aber eigentlich bin ich zufrieden. Einfach zufrieden. Ich habe das beste Leben, das ich mir wünschen kann. Die beste Frau zu Hause und so tolle Freunde hier. Und erlebe ein großartiges Abenteuer, deswegen ein bisschen Heimweh kommt schon mal auf. Aber irgendwie freue ich mich einfach, hier zu sein und genauso sehr
freue ich mich, auch wieder nach Hause zu fliegen. Doch trotz allem ist die Gruppe gespannt, was jetzt noch alles auf sie zukommen würde, denn bereits morgen ist das Everest Base Camp geplant. Helikopter fliegen nach wie vor den ganzen Tag entlang der Route. Aber irgendwie verzaubern uns diese gigantischen Dimensionen in dem doch recht schmalen Tal so sehr, dass wir trotz allem nur staunend und ehrfürchtig durch diese Halle der Berge wandern können. Ama Dablam, Kangtega und Tabocce lassen wir nun endgültig hinter uns und nähern uns immer weiter dem Finale des EBC-Trails. Benny war leider heute nicht dabei. Wir hoffen, dass es ihm bald wieder besser geht. Trotz alledem hatten wir einen schönen Tag gehabt. Unsere Laune bessert sich zunehmend. Was bleibt einen auch für eine Wahl angesichts dieses perfekten Sonnenwetters und diesen epischen Landschaften vor uns? Ein Blick zurück zeigt, wie hoch wir schon wieder gestiegen sind und wie schnell wir uns bereits entfernt haben. Viele Yaks haben noch ihre spitzen Hörner und man muss echt aufpassen, dass man ihnen immer rechtzeitig ausweicht. Nach einigen Stunden erreichen wir Tukla, einem großen Gasthaus für die erste Tageshälfte. Ja. This guy here has no problem with attitude. And attitude. With your attitude, you're just so smart. So Jungs, wie geht's euch? 4620 Meter. War entspannt. Bis jetzt alles bestens. Heute Morgen bzw. in der Nacht noch ein bisschen Kopfschmerzen gehabt. 2 Ibus reingepfiffen, aber jetzt geht's mal wieder richtig gut. Nach der Pause folgen schließlich stramme Höhenmeter, die uns ein weiteres Mal konditionell auf die Probe stellen. Anspruchsvoll war wieder die Höhe. Also ich habe wieder den geringen Sauerstoffgehalt in der Luft gemerkt. Das Atmen war deutlich schwieriger als sonst. Das merkt man natürlich, aber ich denke mal, das ist normal, wenn man es nicht gewohnt ist. Dieser Hang führt uns auch endlich nach Norden, hinauf in das letzte Hochtal, in dem auch der höchste Berg der Welt auf uns warten würde. Man spürt so langsam, dass man bald ankommen würde im echten Abenteuer dieser Reise. Zaghaft und wortkarg steigen wir empor bis zu einem besonderen Platz auf einer Anhöhe. Hier finden sich kleine Stupas, die zu Ehren der gefallenen Bergsteigerlegenden am Everest errichtet wurden. Diese sollen erinnern und gleichzeitig ermahnen, wie gefährlich und groß Sagarmatha ist. Und da ist er schon, der Khumbu-Gletscher zu Füßen von Nuptse. Endlich oben angekommen, begegnen wir auch zum ersten Mal Schnee. Es eröffnet sich ein so weites Hochtal, so unglaublich und unwirklich groß. Eigentlich sieht's hier aus wie in Skyrim. Wirklich wieder krasse Eindrücke, die dieser Tag heute geliefert hat. Wir haben heute bereits den Nuptse in Sicht gehabt. Der hat fast 8000 Meter, 7820 in etwa. Schließlich erreichen wir den super hochgelegenen Ort Lobuche, benannt nach dem Berg. Wir sind angekommen in Lobuche auf 5030, aber anscheinend nur 4900.
ist ja auch egal jetzt. Hoch sind wir auf jeden Fall. Jo, Leute. Ja, richtig krass. So wie wir gerade erfahren haben, wird sich der Benny einen Helikopter nehmen. Er war anscheinend am Rande des Todes schon fast. Also wenn er jetzt weiter raufgegangen wäre, wäre es das vielleicht echt sein Ende gewesen. Keine Ahnung, was da los war. Also man darf wirklich Höhenkrankheit überhaupt nicht unterschätzen, weil er hatte nicht wirklich die typischen Symptome. Er war einfach nur schweratmig, war halt krank, aber das war's. Ja. Und es tut mir so leid, wie das jetzt für ihn gelaufen ist. Wir versuchen natürlich trotzdem das Beste draus zu machen und das trotzdem zu genießen, aber für ihn ist das halt jetzt das Ende und er muss jetzt mit dem Helikopter runterfliegen. Also, aber ich glaube, er sagt selber etwas dazu. Ein paar Stunden zuvor in Dingboche. Nach der Verabschiedung von Kai, Robin, Flo und Vater geht es für mich wie geplant zum ortsansässigen Arzt, dem Mountain Medical Institute in Dingboche. Der Arzt hat mich einmal komplett durchkontrolliert und ja, die Diagnose war nicht besonders gut. Kurz vorm Urgent Descent. Das heißt, ich muss so schnell wie möglich hier von der Höhe wieder runter. Ich denke, ich war in keinem Land außerhalb Europas so oft wie in Nepal. Und Nepal hat eine unglaublich gute Infrastruktur fürs Bergsteigen, zuverlässige Rettungssysteme, wenn man doch mal eine Rettung braucht. Es ist natürlich gut zu wissen, dass es hier fähige Helikopterpiloten sind, die auch komplizierte Höhenrettungen fliegen könnten. Und dass man sich hier auch einfach auf das verlassen kann, was man organisiert. Da aufgrund der Wetterlage eine sofortige Evakuierung nicht möglich ist, warte ich in der Klinik mit zusätzlichem Sauerstoff auf meine Abholung. Am nächsten Morgen machen wir uns dann auf den Weg zum Landeplatz, wo mich auch dann schon bald der Helikopter abholt. Zurück in Kathmandu geht es dann mit dem Krankenwagen auf direktem Wege in das nächste Krankenhaus zur Nachuntersuchung. So Leute, das war jetzt wirklich heute ein irrer und abenteuerlicher Ritt hier runter nach Kathmandu. Aber warum jetzt das Ganze? Nun ja, was habe ich noch mal vor der Tour gesagt? Ich glaube schon, dass ich ganz gut vorbereitet bin. Ja, und genau das hat sich als großen Irrtum rausgestellt, denn ich war höhenkrank. Und das, obwohl das bei unserer Planung eigentlich nicht hätte passieren sollen. Warum aber wurde ich jetzt trotzdem höhenkrank? Bereits auf der Etappe nach Dingboche lief meine Nase und nachts hatte ich dort auch etwas Fieber. Am nächsten Tag ging es mir dann zunächst wieder etwas besser. Und wir gingen dann etwa eine Stunde weiter nach Pengboche, wo ich mich dann ausgeruht habe, während der Rest unserer Truppe dann noch zum Ama Dablam Basecamp raufmarschiert ist. Da zu dem Zeitpunkt meine Medikamente, die eigentlich ja für Erkältungen ausgelegt waren, nicht so richtig anschlugen, hatte ich mir dann am nächsten Morgen in der ortsansässigen Arztpraxis noch Antibiotika besorgt. Und da die geplante Etappe an diesem Tag nach Dingboche nur etwa 300 Höhenmeter umfasste und ich mich an dem Tag auch wieder recht fit fühlte, entschieden wir uns dazu, den Aufstieg anzugehen und am Folgetag einen Akklimatisierungstag einzulegen. Der Aufstieg, der war zunächst noch kein Problem, aber bei dem Anstieg hinter der Brücke nach Dingboche habe ich jedoch schon gemerkt, dass ich viel kurzatmiger war als noch zuvor. Auch meine 3 Freunde, die mit dabei waren, waren halt viel schneller als ich und mussten ständig auf mich warten. Ich schob das zunächst auf die von mir ja ausgelassene Akklimatisierungstour zu Ama Dablam und auch irgendwo auf den inzwischen ja abklingenden Infekt. An die Höhenkrankheit dachte ich da zu dem Zeitpunkt noch gar nicht, da ich solche Symptome wie Kopfschmerzen, Übelkeit oder Erbrechen ja noch gar
nicht hatte. Ja, die Kopfschmerzen, die kamen dann allerdings in der Nacht und zugleich dann auch noch eine sehr stark ausgeprägte Kurzatmigkeit. Nach 10 Treppenstufen musste ich erstmal 30 Sekunden Pause machen, um wieder durchzuatmen. Dementsprechend entschloss ich mich dann am nächsten Morgen bereits für den Abstieg und verabschiedete mich von Kai, Robin und Florian sowie unserem Guide Vater. Zusammen mit dem Guide Rames und einem der Porter blieb ich dann erstmal im Hotel, und da zuvor in der Praxis in Pengboche keine wirkliche Diagnose möglich war, entschieden wir uns dazu, dies beim Medical Institute in Dingboche nachzuholen. Ja, beim Arzt, da gab es dann allerdings die Diagnose HAPE, auf Deutsch Lungenhöhenödem oder auch einfach gesagt Wasser in der Lunge. Eine akuten Form der Höhenkrankheit, welche unbehandelt in 50% der Fälle zum Tod führt. Dementsprechend wurde ein sofortiger Abstieg empfohlen, laut meinem Arzt sogar bis hinter Dingboche. In meinem Leistungszustand wäre das zu dem Zeitpunkt allerdings nicht wirklich machbar gewesen, da es dort auf dem Weg auch noch einige Gegenanstiege gegeben hätte. Ja, nach dem Arztbesuch, da informierte ich dann das Team von Geodiscovery Tours, welche daraufhin dann sofort die Abholung mit dem Helikopter organisierte. Wegen einer Nebelsuppe in Lukla war an dem Tag allerdings dann leider kein Flug mehr möglich, und da eine Übernachtung auf der Höhe keine wirklich gute Option für mich mehr war, entschieden wir uns dann dazu, dass ich im Medical Institute mit einer Sauerstoffmaske auf den nächstmöglichen Zeitpunkt zur Abholung warte. Am nächsten Morgen um 6:30 Uhr, da kam dann auch der Helikopter zur Abholung. Angekommen in Kathmandu wurde ich dann nochmals in der Klinik untersucht. Zudem nannte mir der Arzt dann auch den Grund für die Höhenkrankheit. Nun, der bakterielle Infekt, welcher mich während des Aufstiegs befallen hat die Aufnahme von Sauerstoff und somit auch die Akklimatisierung beeinträchtigt. Hört also auf euren Körper, und das auch bereits vor der Tour zu Hause. Lasst euch Zeit bei der Anreise, um nicht mit einem durch Jetlag gestressten Körper starten zu müssen. Wenn ihr also während der Trekking-Tour merkt, dass etwas nicht stimmt, dann meldet dies euren Guides. Denn diese kennen auch die ortsansässigen Ärzte, welche euch in solchen Fällen dann weiterhelfen können. Gerade Dr. Abiu vom Medical Institute in Dingboche kann ich dabei persönlich sehr empfehlen. Und ja, durch diesen Zwischenfall hat sich auch gezeigt, dass man sich auf Geodiscovery Tours verlassen kann. Gerade in solchen Fällen, wo mal etwas schief läuft, ist es wichtig, so einen guten Partner an seiner Seite zu haben. Die Abholung sowie Transport zum Krankenhaus verlief absolut reibungslos, und bereits dort wurde ich dann vom Team empfangen. Zudem erschien es uns ja zunächst auch unsinnig, mit 2 Guides unterwegs zu sein, und nur auf Drängen von Geodiscovery Tours ließen wir uns dann darauf ein. Und zum Glück war die Nikolai hier auch hartnäckig, denn während unserer Tour hat sich's jetzt ja dann als Gold richtig erwiesen. So, das war's nun also von meiner Seite aus von der Everest High Passes Tour. Den Rest der Tour, den gehen natürlich Florian, Kai und Robin alleine weiter. Es ist schon wieder ein bisschen was in Planung. Also ich werde jetzt nicht die ganzen Tage hier in Kathmandu hocken und Däumchen drehen. Bis dahin sage ich Tschüss und Namaste. Willkommen zurück im Sagarmatha Nationalpark auf 5000 Metern Höhe. Heute würde uns ein Höhepunkt der langen Reise endlich erwarten. Das Base Camp. Ja, guten Morgen. Wir sind hier noch immer in Loboce. Es ist schweinekalt. Die Helikopter fliegen immer noch. Schaut ihr euch das an. Gefrorenes Zelt. Da kommt der Robin. Heute geht es für uns einfach mal zum Everest Base Camp. Eine ganz, ganz besondere Tour. Ja, Flo, du bist auch dabei? Ja, guten Morgen. Freust dich auf den Everest, der höchste Berg der Welt? Ja, freue mich, die Sicht endlich mal zu genießen auf diesen Berg. Ja. Bin echt gespannt. Wir sind super gespannt. Mal da zu stehen. Hoffentlich werde ich nicht enttäuscht. Hoffentlich nicht so viele Leute unterwegs. Das ist eigentlich das, was mich immer ein bisschen nervt. Hier sind leider sehr viele Leute. Aber wie gesagt, ich zeige euch den höchsten Berg der Welt hier auf Headshaker. Das Finale des Everest Base Camp Trails steht endlich an. Und damit auch eine wirklich lange Etappe mit 9 Stunden. Entlang der Gletschermoräne geht's über Gorakshep weiter hinauf bis zum Talschluss, wo der Weg endet und das Everest Base Camp liegt. Zurück geht's dann wieder nach Gorakshep.
In der Kälte zur frühen Morgenstunde brechen wir von Lobuche schließlich auf und wandern auf den Giganten Nuptse zu. Noch im eisigen Schatten ist es wirklich unangenehm zu gehen. Doch das ist gleich vorbei. Schließlich kommt dann doch die sehr starke Sonne heraus und spendet schnell Wärme. Man kann seine Hände wieder aus den Taschen ziehen. Vor uns erscheint dann der gewaltige Südhang des Pomori, von dem einst Josts Lawine runterkam. Einfach unglaublich, wie die hohen Berge in der nahen Ferne vor uns so aufragen. Hinter diesen befindet sich auch schon die Grenze nach Tibet. Dieser Tag bringt so einige Herausforderungen mit sich. Natürlich könnte man heute wieder sagen, die Höhe war's und das war sie heute wirklich. Also scheiße war das anstrengend, diese Höhenmeter, dieses Up and Down ewig auf der Moräne entlang zu wandern. Es staut sich schnell an den Hängen. Sieht im Video jetzt nicht so schwer aus, aber auf über 5000 Metern sind auch kleine Aufstiege nun wirklich kein Vergnügen mehr, sondern eine qualvolle und langsame Prozedur, wo man einfach unzählige Pausen braucht. Nun den Wänden von Nuptse ganz nahe, erreichen wir auch schließlich einen Viewpoint, von wo wir aus den gigantischen und beeindruckenden Khumbu-Gletscher in seiner vollen Dimension bestaunen können. Was die Etappe heute wirklich so anspruchsvoll macht, ist die Tatsache, dass wir ständig entlang der Gletschermoräne gehen müssen, was ein ewiges Up and Down auf schmalen und felsigen Wegen mit sich bringt. Und das ist noch nicht alles. Von Lobuche nach Gorashep, da waren so viele Leute, ich habe echt teilweise gedacht, da sind Münchner Hausberge ein Witz dagegen. Also das war ja echt nur noch krank. Aber was haben wir erwartet? Es ist der berühmteste Trail der Welt. Doch trotz allem ist es trotzdem irgendwie überraschend, woher all diese Leute plötzlich kommen. Es ist ja gar nicht so, dass wir diese wundervolle Region hier oben nicht genießen würden. Aber wir sind einfach am Limit unserer Kondition angelangt. Und da erzeugt der überfüllte Weg einfach eine Stresssituation. Wenn alle paar Sekunden Mulis, Yaks und große Gruppen einen auf dem schmalen Weg entgegenkommen, während man sich nur langsam vorankämpft. Die unglaubliche Landschaft herum entschädigt aber trotzdem. Und es ist einfach krass, sich vorzustellen, wo wir gerade sind. Nach 4 Stunden erreicht die Gruppe dann Gorashep. So, wir sind endlich angekommen in Gorashep. Das ist die höchste Bude Nepals. Ab jetzt kommen nur noch Zelte. Ja, Everest guckt schon so ein bisschen hinten raus. Wir essen jetzt was. Hier werden wir auch übernachten und dann geht es weiter zum Basecamp. Es ist einfach unfassbar, wie viele Menschen hier durchlaufen. Das ist einfach nur krass. Und wie anstrengend das auch gleichzeitig ist. Aber gut, jetzt trinken wir was, dann essen wir was und dann geht es mit leichtem Gepäck noch zum Basecamp. Mit neuer Motivation brechen wir wieder auf, nun zum letzten Wegstück des Trails. Nuptse sieht von hier nun wirklich gewaltig und eindrucksvoll aus. Am Kalapatar vorbei betreten wir wieder die Moräne und erblicken schon nach kurzer Zeit das Talende. Mit nun auch deutlich weniger Menschen macht der Weg auch gleich viel mehr Freude. Naja, ein paar Reiter kommen hier aber trotzdem noch durch. Nach 3 Stunden erreichen wir schließlich das große Ziel. Diese gigantischen Gletscher, die sich unterhalb unseres Wanderwegs entlanggezogen haben. Und dann natürlich plötzlich der Everest, der hinter Nuptse dann langsam aufgetaucht ist. Das zu sehen war einzigartig und überwältigend. Der Mount Everest hat mehrere Bezeichnungen. Sein tibetischer Name Chomolungma bedeutet Göttin, Mutter der Welt. Der nepalesische Name Sagarmatha bedeutet Gipfel des Himmels.
So, wir haben es geschafft, tatsächlich ans Ziel des Everest Basecamp Tracks, ans Everest Basecamp. Auf 5360 Meter, zu dem Punkt, von dem aus all die berühmten Menschen auf den Everest steigen, auf den höchsten Berg der Welt. Ja, und hinter mir, all dieser ganze Bereich, alles, was ihr hier seht, ist eigentlich Gletscher, überzogen mit Steinen und Schnee. Und dort befinden sich normalerweise dann im Mai und April die ganzen Zelte, also das wahre Basecamp. Das gibt es jetzt im Oktober nicht, weil keiner raufgeht. Wie gesagt, im Mai ist ja alles voll mit Zelten und dann geht es halt hoch, das kennt man, ne? Schon unglaublich, diesen Berg zu sehen, mit eigenen Augen, den höchsten Punkt der Welt. Und man wirkt auch so klein, wo man so hoch schon steht, angesichts dieses Riesen. Was? Allein schon, dass die Luft so dünn ist hier und wenn ich überlege, dass manche Menschen jetzt nochmal über 3.500 Höhenmeter aufsteigen und dann da oben noch überleben können, das ist schon absoluter Wahnsinn. Ich glaube, selbst würde ich das nie machen, weil mir das einfach viel zu heavy wäre. Also Respekt an die Bergsteiger, ne? Respekt, ja. Ja, ganz schön chillig. Ich sitze hier da, chill mein Leben, schaue auf den höchsten Punkt der Welt. Das ist irgendwie krass. Also ich habe das Everest Basecamp natürlich auch in der normalen Saison erlebt, wenn da der Bär tanzt quasi. Und da gibt es dann riesige Zelte mit Billardtischen. Da gibt es aber auch irgendwie abgehackte Pferdebeine, die aus einer Eistruhe rausschauen oder eine Bäckerei oder große Flachbildfernseher im Zelt. Eigentlich hatte ich mir das alles ganz anders vorgestellt. Nach all diesen Tagen und dem langen Weg sind wir also endlich am Ziel angekommen. Einfach nur, um hier auf einem Stein zu sitzen und zu wissen, wir haben es zum Fuße des höchsten Bergs der Welt geschafft. Ja, haben gerade erfahren, Benny ist wohl schon sicher in Kathmandu wieder angekommen. Hoffentlich geht es ihm besser. Zu diesem Zeitpunkt befinde ich mich tatsächlich bereits wieder in Kathmandu und genieße hier erstmal die Dinge, die einem oben auf 4000 Metern irgendwann fehlen. Weil unser Essen brennt. Den scheiß langen Weg müssen wir jetzt auch wieder zurück. Hilft ja alles nichts. Dann pennen wir in Gora Shep. Hier oben ist eine unwirkliche Welt. Man fühlt sich so klein und unbedeutend, wenn man an diesen Eisgiganten emporblickt. Aber es ist nun gut. Es war kein leichter Weg und damit könnte man eigentlich schon wieder heimkehren. Doch wir haben noch etwas mehr geplant. So, zurück in unseren warmen Betten. Oh, wir sind alle so kaputt, der Flo ist nur am Fluchen. Ich pfeife hier aus dem letzten Loch. Und ja, Kopfschmerzen, Gliederschmerzen, einfach Schwindel, Erschöpfung, Kälte. Und jetzt geht auch noch das WLAN aus. Müssen wir wieder bezahlen. Aber immerhin geht's Benny jetzt gut. Die fasanenartigen Tibet-Königshühner sind nur im Himalaya zu finden und stehen unter besonderem Schutz. Sie leben ausschließlich auf den Böden des Hochgebirges. Guten Morgen hier, immer noch aus Gora Shep. Hinter mir immer noch Nuptse zu sehen. Die spannenden Etappen dieser Reise gehen weiter. Es geht jetzt hinauf auf den Kala Patthar. Hier direkt vor mir, da geht's rauf. Ich weiß nicht, ob ich es ganz bis nach oben schaffe. Ich muss ein bisschen meine Kräfte schonen, weil wir haben noch einiges vor uns. Aber ein bisschen was muss ich tun. Ich konnte nämlich richtig scheiße schlafen. Milica hat sich zu Hause ausgesperrt. Und in dem Moment, wo ich antworten will, schalten die das WLAN ab und ich habe keine scheiß Ahnung, was los ist. Das hat mich echt fertig gemacht jetzt. Und es gibt immer noch kein WLAN. Jetzt gehe ich halt hoch. Der erste Gipfel steht an. In der Früh soll es 500 Höhenmeter auf den Kala Patthar hinaufgehen, um einen gigantischen Blick auf das Khumbu-Tal zu erleben. Anschließend geht's über Lobuche zurück und dann nach Westen. Endgültig weg vom Everest Basecamp Trail und weiter nach Jongla. Robin ist eine Stunde vor mir aufgebrochen.
In der klirrenden Kälte und mit mangelndem Schlaf auf über 5000 Metern wird dieser Aufstieg zu einer echten mentalen Challenge für mich. Obwohl sich der Blick zum Everest zunehmend öffnet. Man soll nicht denken, dass das hier alles so einfach ist, wie es aussieht. Es ist nämlich scheiße kalt und man kann kaum atmen. Aber ich sag's euch, Leute, im Moment hasse ich hier alles. Ich will einfach nicht mehr, ey, grad. Ich bin allein hier auf dem Berg. Weißt du, Benny, es hat schon aufgegeben. Diese scheiß Kälte, diese scheiß unhygienischen, diese Höhe. Warum tue ich mir das an? Nur um diesen scheiß Berg da hinten zu sehen. Es kostet mich gerade so viel Kraft, hier hochzugehen. Morgen müssen wir dann noch über den Chola-Pass. Ich weiß gar nicht, wie ich das schaffen soll. Der Flo hat es gar nicht versucht. Der ruht sich aus. Gerade gar nicht gut. Gerade. Neben der Erschöpfung und Schlafmangel hat mich vor allem die Ungewissheit, was mit Milica passiert ist, so fertig gemacht. Sie hatte sich gestern Abend ausgesperrt und ich konnte sie nicht mal mehr erreichen. Das hat meine Motivation heute echt komplett gekillt. So, ich habe mich jetzt ein bisschen beruhigt. Keine Ahnung, was da los war. Ich hasse das Gefühl zu haben, jemanden im Stich zu lassen, nur weil man selbst was erleben muss. Bin nicht ganz raufgegangen, aber ich denke, mein Bruder hat oben ein paar coole Aufnahmen gemacht. In der Tat, denn Robin ist inzwischen schon am letzten Gipfelstück des Kalapatas angekommen. Der jüngere Bruder hat Flo und Kai heute echt alt aussehen lassen. Sehr stark. Von dort oben ist der Blick auf den Everest und den Khumbu-Gletscher einfach phänomenal. Und der Weg lohnt sich allemal, gerade zum Sonnenaufgang. Kalapatar ist quasi ein Vorgipfel des noch viel höheren Pomoris. Aber nun lassen wir gern die Bilder für sich sprechen. Einen wunderschönen guten Morgen, liebe Headchecker Community. Es ist genau Uhr hier am Grand Canyon. Und hier sehen wir auch schon das Matterhorn. Wunderschön, nicht wahr? Grüße von eurem geliebten Kreuzritter. Leider hat den Kai erwischt. Die Pest hat ihn dahin gerafft. Florian hat nun endlich auch der Wahnsinn ergriffen. Jetzt liegt es nur noch an mir, den Ring in den Schicksalsberg zu werfen. Aber zum Glück habe ich ja noch meinen lieben Hagrid, der mich trägt. Leute, die Luft hier ist so dünn. Also dann, ich melde mich, wenn Narnia gerettet ist. Jedenfalls geht es uns jetzt wieder besser. Wir sind immer noch in Gorab Shep und ja, die Sache ist halt einfach, wir müssen halt noch über den Chola-Pass und der ist halt noch mal richtig hoch. Und ich denke mal, ich werde dann doch ein paar Sachen den Träger geben. Und bisher habe ich meinen Rucksack ja selber getragen. Ich muss an der Stelle nochmal verdeutlichen, dass natürlich Geodiscovery Tours ganz klar gesagt hat, dass wir unser schweres Gepäck den Trägern übergeben müssen und nur mit leichtem Tagesgepäck wandern sollen. Und es war einfach ganz allein meine sture Entscheidung und meine Prinzipien, dass ich meinen schweren Rucksack einfach selber bis zu diesem Punkt getragen habe. Aber nach dem Kalapatar musste schließlich auch ich einsehen, dass ich es wahrscheinlich ohne die Träger nicht über die weiteren Pässe schaffen würde. Dieser Energiemangel kann natürlich auch mit den fehlenden Mineralien aus dem falschen Wasser zusammenhängen, aber so richtig weiß ich das auch nicht. Naja, jetzt werden wir erstmal was frühstücken und dann geht's runter nach Lobuche. In Lobuche treffen wir dann auch endlich unseren Guide Rames wieder und von Lobuche werden wir dann nach Jongla gehen. Jongla ist dann der Ausgangsort direkt vor dem Chola-Pass. Herausfordernd war für mich heute immer noch meine Kondition. Also ich hatte ja die Nacht davor übelste Kopfschmerzen, habe mich aber jetzt wieder ganz gut erholt und bin dann doch ganz gut durchgekommen. Na Flo, wie geht's dir? Besser als gestern, sage ich mal, oder? Morgen über den Pass? Morgen wird es schon wieder gehen, denke ich mal. So, der Flo und ich, wir gehen schon mal los nach Lobuche. Ja, eigentlich haben wir gar keinen Bock, aber müssen wir halt runter jetzt. Weiter geht's, gell? Genau, weiter geht's. Rames treffen, Rendezvous mit Rames.
Jetzt heißt es erstmal zurückgehen. Wieder über die Moräne steigen wir ab, zurück nach Lobuce. Und da kommt uns dann plötzlich der Ramesh entgegen. Hey, my friend! So, how are you? Yeah, I'm good. And you? Und dann holen uns auch noch Robin und Vater wieder ein, die sich noch beim Abstieg befanden. Nachdem Benny seinen Heli genommen hat, ist Ramesh heute von Dingboche zu uns wieder aufgestiegen. Er ist echt stark drauf. Hinter mir ist die Kreuzung und jetzt geht's hier zum Chola-Pass. Hinter Lobuce verlässt die Gruppe endgültig den Everest Basecamp Trail und steigt damit in den High Passes Trail ein. Hier sieht man gut, wie sich die Wege hinter dem Gletscherende gabeln. Dann schlagartig wird es einsamer und ruhiger. All die Menschen auf den Wegen des EBCs sind plötzlich nicht mehr da. Da kommt bei uns so richtig gute Laune wieder auf. Mit der neu gewonnenen Motivation und endlich wieder etwas mehr Wärme genießen wir diesen wundervollen Weg entlang des Hanges von Lobuce. Auch das Wiedersehen mit Ramesh, der eindrucksvollen Amada Blam in der Ferne und dem herrlichen Talblick lässt uns alle Sorgen wieder vergessen und uns wieder als Gruppe nach vorne schauen. Ich fand bis heute landschaftlich die schönste Tour. Wir hatten wieder wunderbare Bergblicke, unter anderem wieder auf den Amada Blam oder auch auf den Nupce. Zum ersten Mal konnten wir heute auch einen schönen Gletschersee beobachten. Also landschaftlich war es heute die schönste Tour. Dieser babyblaue, klare Gletschersee und seine senkrechten, riesigen, mit Schnee drapierten Steilwände sowie all die anderen Berge in seiner Kette machen mir schon eine Gänsehaut. Und da hinten kommt Jongla bereits in Sicht. Der erste Pass ist aber noch fern. Vater zeigt uns hier einen bekannten Berg, den viele Leute in der Region besteigen, den Lobuce East Peak. Wir tauchen immer tiefer ein in das geradezu verlassene und magische Hochtal. Dies ist eine Landschaft, die man so kein zweites Mal in seinem Leben sehen würde. Ja, wir sind wieder geerdet. Wir haben noch Energie und die Willenskraft, die hohen Pässe vor uns zu bewältigen und den Trail durchzuziehen. Es geht nun einige Meter bergab über diese goldene Ebene, bevor wir Jongla erreichen. Heißt es nochmal gute 200 Höhenmeter bergauf zur nächsten Anhöhe, wo wir Jongla schließlich vorfinden. Was übrigens in diesem ganzen Film gar nicht so deutlich ist, ist echt die Zeit, die wir im Bett verbringen einfach.
Also entweder wir wandern, wir essen oder wir liegen im Bett. Also was anderes gibt's hier nicht. Oder Flo? Ja, was will man sonst auch machen? Ja, es ist einfach scheiße kalt, man ist einfach erschöpft und also man verbringt so viel Zeit einfach nur sich auszuruhen und das scheint einfach auch nicht zu reichen. Und für uns geht's dann morgen schließlich über den ersten der High Passes drüber, den Chola Pass. Ein neuer Tag und wieder beginnen wir mit unserer Routine und machen uns fertig für eine anspruchsvolle Etappe. Guten Morgen hier aus Jongla. Ja, wir haben den Everest Basecamp Track gestern verlassen und damit beginnt für uns heute der zweite Track, nämlich der High Passes Track. Wobei wir den ersten Pass ausgelassen haben, der war uns ja erstmal zu heftig. Gehen wir heute aber über den Chola Pass. Da geht es jetzt von Jongla ungefähr 600 Höhenmeter bergauf auf 5400 Meter. Es wird nicht einfach. Wir kämpfen uns durch. Schauen wir mal, wie es läuft. Es soll aber wunderschön sein und wir kommen dann ins Gokyo-Tal. Denn heute geht's über den ersten Hochpass, dem Chola, mit wieder über 5000 Metern Höhe. Dabei geht's in den Talschluss hinein und über einen kleinen Abschnitt mit Gletscher und Fels zum Pass hinauf. Auf der Rückseite führt der Weg dann allmählich hinunter in das Gokyo-Tal. Zunächst einmal nach Dragnak. Wir starten wieder hinein und sind auch wieder gestärkt und motiviert für diese Etappe. Viele dieser Gipfel haben nicht einmal einen Namen, außer dem markanten Arkamtse, den wir heute den ganzen Tag von 2 Seiten bestaunen werden. In Nepal spricht man generell erst ab 6000 Meter Höhe von einem Berg. Der Rest sind nur Hügel für sie. Noch scheint der Pass fern zu sein, aber man sieht bereits, wie sich das Tal immer mehr zuspitzt. Da es besonders heute wieder um gute Akklimatisierung geht, ist es auch nur logisch, dass man doppelt so viel atmet und sich mehr Zeit lässt für jedwede Bewegung. Also zum einen ist es natürlich die Zeit, die man mitbringt, die Zeit in der Höhe, dem Körper die nötige Ruhe zu geben. Aber zum anderen könnt ihr auch gewisse Dinge aktiv tun. Ihr könnt zum Beispiel auch einfach ein bisschen aktiver atmen. Die sogenannte Atemsteigerung sorgt dafür, dass ihr mehr Leistung haben werdet. Wenn ihr jetzt auf Meereshöhe rein hypothetisch 100 Moleküle Sauerstoff einatmen würdet mit diesem Atemzug, atmet ihr oben auf 5000 Metern Höhe nur noch 50 ein. Und es liegt nicht daran, dass da weniger Sauerstoff in der Luft ist, sondern dass einfach der Luftdruck geringer ist. Und umgekehrt, wenn man dann einfach doppelt so viel atmet, dann müsste die Rechnung ja wieder aufgehen. Es waren wirklich wenig Leute da, außer die 3 Rentnerinnen, die uns verfolgt haben und schneller waren als wir. Aber das Tal war wirklich toll. Dank weniger Verkehr auf den Wegen lässt es sich auch mit sehr viel mehr Geduld und Ruhe aufsteigen. Ja, den ersten steileren Anstieg haben wir jetzt schon geschafft. Man merkt, es geht schon ein bisschen besser. Jetzt hinter mir, da geht es jetzt nochmal steiles Geröllfeld hinauf zur nächsten Höhe. Zum ersten Mal wird es etwas alpiner und wegloser. Daher also etwas anspruchsvoller im Aufstieg durch diese Wand. So, den scheißsteilen Anstieg haben wir jetzt auch geschafft. Jetzt geht's da hinten weiter. Jetzt geht's da irgendwo lang und da hinten hoch. Der graue Himmel betont die felsige und karge Landschaft. Ihr müsst es euch aber so vorstellen. Auf dieser Höhe fordert jeder Höhenmeter 3-mal so viel Kondition wie unter 3000 Meter. Das heißt, eine 500 Höhenmeter Tour hier ist etwa zu vergleichen wie eine 1500 Höhenmeter Tour zu Hause. Wir folgen weiter dem sandigen Weg immer weiter hinauf und vorbei an halbgefrorenen Bachläufen. Bis wir langsam aber sicher dem Schnee näher kommen.
So, läuft heute ziemlich gut. Hinter uns jetzt der Gletscher, was noch übrig ist. Ja, vorne ist schon der Chola-Pass. Wir sind jetzt noch mal die letzten 200 Höhenmeter über Eis. Zum Schluss noch mal ein bisschen über Fels und Schnee. Dann sind wir da. So von der Tour her schon anstrengend, über Gletscher zu gehen, diesmal auch wirklich hier Grödel zu benutzen. Aber jetzt nichts, was ich nicht schon kannte. Halt mit der Höhe in Kombination schwieriger, aber war durchaus machbar, finde ich. Angekommen an den Gletscherresten des Passes heißt es erstmal Grödel anziehen. Allerdings wäre es bei den aktuellen Bedingungen auch gut ohne Grödel gegangen. Und dann heißt es in der Kolonne über die schmale Eisspur steil dem Gletscher empor. Gerade hier wird das Schnaufen und der Kampf mit den eigenen Kräften zur Schlüsselprobe. Zum Schluss geht's dann nochmal etwas ausgesetzt über eine Felsrampe die letzten Meter zum Pass hinauf. Wir haben es auf den ersten Pass hinauf geschafft. Man ist auch so richtig angekommen, inmitten der schroffen Berge des Himalayas. Der Blick auf die andere Seite eröffnet einen neuen Horizont, bedeckt mit einem Wolkenmeer. Ja, wir sind jetzt auf dem Chola-Pass, haben es geschafft. Hinter mir sieht man schon das Tal Richtung Gokyo. Jetzt müssen wir alles wieder runter, 600 Höhenmeter. Und ja, dann schauen wir mal, ob wir dann dort an der Ortschaft bleiben oder ob wir gleich weitergehen bis Gokyo. Das wären halt dann nochmal 3 Stunden. Das müssen wir uns dann überlegen. Flo, Himalaya, wie steht's? Kommst du jetzt jedes Jahr? Nee, ich denke mal, das wird eine einmalige Geschichte werden. Es war wunderschön, landschaftlich, aber es ist halt auch wirklich total anstrengend und man freut sich dann doch irgendwie auf zu Hause. Wie man sieht, kommt nicht nur bei mir das Heimweh und der Wunsch nach etwas Ruhe auf. Flo hat heute leider seinen Tief der Reise erlebt. Aber ich finde, sowas gehört bei so einem Abenteuer auch mal dazu. Auf Schnee und Fels geht es nun den ziemlich steilen Westabstieg hinunter, entlang eines seilversicherten Steigs. Langsam aber sicher flacht der Weg ab und führt uns dem Wolkenmeer entgegen. Die vielen Pausen auf dem Weg lassen auch etwas Zeit, um die heimischen Tiere des Gebirges kennenzulernen. Jetzt geht's schon wieder auf. Wieder bergauf. Dieser Gegenanstieg von gut 100 Höhenmeter nach dem Pass gibt uns heute echt den Rest.
kommen angesichts dieser überwältigenden Ruhe und Rundumsicht hier oben viele Glücksgefühle hoch. Hier nun der Arkhamsee von der Rückseite. Flo hat gute Laune. Flo ist sehr, sehr gut gelaunt. Uns reicht es jetzt echt mit Höhenmeter für heute. Das waren jetzt nochmal gut 150, 200 Höhenmeter stramm bergauf zu diesem Viewpoint. Nochmal richtig schöne Aufnahmen gemacht von dort. Und ja, jetzt geht es 300 Höhenmeter steil bergab zum nächsten Ort. Hier geht's runter. Es geht nun endlich runter und damit tauchen wir sprichwörtlich ein in die Wolkendecke vor uns. Ein sehr schöner Weg und schon bald sind wir in den Nebel gehüllt und erreichen Dracnak. Hi, I'm Potter. We made it today, Chola Pass, finally, and we right now Thangna and Cringe. Wieder gute Laune. Angesichts des Erfolges hat sich auch Vater angesteckt mit guter Laune. Hey, wir haben es geschafft. Vater, great. Jetzt chillen wir hier in der Lounge, ne? Weißt du Bescheid, in der Lounge. Jetzt gibt es erstmal einen Tee. Cola. Draußen ist einfach nur die Wolke. Akpup. Okay. Wie üblich wird mit Jakkot geheizt. Heute geht es dann von Dracnak über einen großen Gletscher rüber nach Gokyo, dem wohl schönsten Ort Nepals, hat man mir sagen lassen. Wir sind sehr gespannt. Heute leider nicht so optimales Wetter, aber vielleicht dann morgen gehen wir dann noch zusammen auf den Gokyo-ri hinauf. Wir werden dabei Cho-Oyo sehen, nochmal Everest. Gokyo, nichts Geringeres als einer der eindrucksvollsten Orte der Welt. Zunächst überquert man die breite Gletscherzunge des Cho-Oyo, um dann den verzauberten Ort mit seinem kristallblauen See zu erreichen. Am nächsten Tag geht's von dort noch auf den Aussichtsberg, den Gokyo-ri. So, hast du wieder Motivation, Junge? Heute geht's wieder ganz gut. Ah, sehr schön. Ja. Hat der Robin eigentlich Motivation? Noch im trüben Wetter von gestern starten wir wieder hinein in die Etappe, weiter gen Westen. Wieder so unwirklich, so hoch oben zu sein und auf diesem grasigen, felsigen Terrain zu wandern. Etwas den Hang hinauf erreichen wir dann den gewaltigen Gotsumpa-Gletscher. So, wie immer hängt hinten im Tal, hängen komplett die Wolken drin. Ich glaube, in Lukla geht seit 4 Tagen kein Flug mehr. Wir sind jetzt hier direkt am großen Gletscher, der vom Cho-Oyo herkommt. Eine riesige Gletscherzunge, die sich noch lebendig hält. Vom Cho-Oyo, ein gigantischer Gletscher sowieso. Und über genau den müssen wir jetzt einmal drüber. Wir erblicken nun wieder neue Berge vor uns, sowie dieses weite Gletscherfeld, durch das wir uns nun einen Weg suchen sollen. Zunächst steigen wir über den Schotter hinab und betreten schließlich das uralte Eis.
Zwischen all den Felsen und Eiswellen finden sich kleine Seen, in denen sich das Schmelzwasser des Gletschers ansammelt. Dieser Gletscher entspringt aus dem sechsthöchsten Berg der Erde, dem Cho-Oyu, und ist mit 36 Kilometer Länge der längste Gletscher im Himalaya. Über das grobe Geröll zieht sich der Weg länger, als wir am Anfang gedacht hätten. Nach jeder Anhöhe erstreckt sich das Gelände wieder weiter. Doch dann am Rand der Gletscherzunge müssen wir diesen steilen Hang hinauf. Geht's da? Den ganzen Weg einmal hoch bis nach Gokyo. Besonders anspruchsvoll fand ich erstmal, als wir vom Gletscher da dieses steile Schotterfeld hoch sind, wo dann rechts am Hang die Steine gedroht haben, fast abzurollen. Dann hatten wir ein bisschen Panik, mussten wir ein bisschen schnell gehen, da bin ich echt komplett an meine Grenzen gekommen. Durch die ewigen Bewegungen gibt es immer wieder Steinschläge, aber wir sind schnell aus der Schusslinie und im steilen Hang. Und nach kurzer Zeit endlich auf der anderen Seite des Eises angekommen. Man sieht nun die Bergkette des Renjola-Passes und damit ist man auch schon fast am Tagesziel. Besonders schön war natürlich, als wir dann über diesen Gletscher drüber marschiert sind und plötzlich den riesen Gokyo-See vor uns gesehen haben mit dem Dorf Gokyo und die Berge und die Wolken in der Ferne. Das war ein unglaubliches Gefühl, das so zu erblicken. Ich glaube, so einen Anblick hatte ich in den Bergen schon sehr, sehr lange nicht mehr. Tatsächlich Gokyo nicht umsonst einer der schönsten Orte in Nepal. Was für eine unglaubliche geile Aussicht. Also das hast du ja noch nie erlebt. Da unten ist Gokyo und da gehen wir jetzt hin. Voller Freude über diesen bilderbuchschönen Ort steigen wir ab zum lang ersehnten Ort. Wie immer gibt es viele Gasthäuser mit unterschiedlichen Preisklassen. Und wir residieren mit direktem Blick auf den See. Manchmal wird es auch Zeit für die Wäsche, die man schon viel zu lange trägt. Ja, so wie es ausschaut, gehen wir tatsächlich heute Nachmittag noch auf den Gokyo-ri hinauf, obwohl sich Robin nicht so optimal fühlt, aber wir haben halt gerade wirklich perfekte Nachmittagsbedingungen. Keine Wolken, alles klar, kein Wind mehr. Deswegen, ja, gehen wir jetzt noch zum schönsten Punkt der Tour, Gokyo-ri. Doch das sind immerhin nochmal 600 Höhenmeter bergauf. Aber die Motivation ist heute stark. Trotzdem endet das Vorhaben jäh. Ja, leider haben wir dann doch abgebrochen. Warum? Naja, seht selbst. Flo geht noch alleine hoch. Ich habe mir geschworen, auf dem Gokyo-ri die Aussicht meines Lebens zu haben.
Hätten wir nur gewusst, was für ein Bild sich dem Floh da oben noch ergeben hat, wären wir niemals umgekehrt. Alleine steht Flo am Gipfel des Gokyo-Ris und bestaunt einen rot leuchtenden Everest über dem Wolkenmeer. Deswegen möchte ich es mit dem Robin morgen nochmal versuchen. Bei besserem Wetter. Und ja, was mir gut gefällt ist, es sind jetzt nur noch 2 Nächte hier in Gokyo. 2 Nächte auf dieser krassen Höhe auf 4700. Und wenn wir das geschafft haben, dann geht es nur noch über den Pass und dann einfach nur runter, runter, runter. Endlich wieder mehr atmen, sich nicht wie ein Opa fühlen, schneller, agiler sein, klareren Kopf haben. Es wird wieder wärmer, kurze Klamotten. Ich freue mich einfach riesig drauf. Mit letztem Blick auf den 8000er im Abendkleid war es das dann auch für heute. Ein neuer Tag. Welcher bereits vielversprechend ist für einen weiteren Versuch. Nächster Morgen in Gokyo. Wir haben gerade gefrühstückt. Da draußen werden gerade Leute gerettet wegen Höhenkrankheit. Gokyo, du wunderschönster Ort aller Gebirge, im Zauberspiel von Eis, Wasser und Sonne. Wie dankbar wir dir sind für diese 2 Tage, angesichts unserer langen Reise, deine Stille in uns aufzunehmen, deine Energie abzuschöpfen und im Banne des Cho-Oyo zu schwelgen. Dieser Ort ist ein Zeuge dessen, wie wundervoll und schützenswert unser Planet wirklich ist. So, kurzes Zwischenfazit. Wir sind jetzt hier 2. Tag Gokyo. Ich habe keine Ahnung, wie lange wir schon hier oben auf der Höhe sind. Viele Tage. Aber tatsächlich, wir haben uns ziemlich akklimatisiert und ziemlich daran gewöhnt. Es fällt einem fast schon gar nicht mehr schwer, bergauf zu gehen. Es ist mittlerweile tatsächlich möglich, bergauf zu gehen, ohne dabei komplett abzukacken. Wir entspannen heute ein bisschen und später versuchen wir es jetzt einfach nochmal, hier auf den Gokyo-ri raufzugehen. Bisschen neidisch aus dem Floh. Ich möchte heute Abend auch wunderschönen Sonnenuntergang haben. Deswegen gehen wir heute Nachmittag erst hoch. Jetzt gehen wir wieder hoch. Voller Hoffnung, nun eine tolle Sicht zu erleben, wie Flo sie hatte, machen sich unsere Freunde gemeinsam wieder auf den langen Aufstieg zum Gipfel des Gokyo-ri. Die top motivierte Gruppe, kurz vor Gokyo-ri. Hier haben wir noch eine neue dabei, Tina. Doch noch scheinen die Wolken den Berg fest im Griff zu haben. So, wir sind am Gipfel vom Gokyo-ri. Ja, noch ist sehr, sehr wolkig, leider. Aber ich werde hier noch eine Weile warten. Mal hoffen, dass es besser wird. Ganze 1,5 Stunden in der Kälte warten wir auf Besserung und versuchen uns irgendwie warm zu halten und nicht den Mut zu verlieren. Leider alles falsch gemacht und dann total im Nebel mit voller Kraft da hochgestampft, um dann im Endeffekt eigentlich nur nichts zu sehen. Naja, ein bisschen hat man gesehen, aber schauen wir einfach, dass es morgen besser wird.
Hey. Ja, geht schon. Kai, zeig Motivation. Aber nein, wir lassen uns nicht unterkriegen. Auf keinen Fall. Ja, das war leider nichts. Sehr enttäuschend. Aber wir haben morgen noch den Pass. Das könnte noch schön werden. Aber leider auf dem schönsten Aussichtspunkt der Tour in der Wolke gesessen. Reingekackt und versagt. Punkt. Gerade hat es angefangen, heute Morgen zu schneien. Es ist bewölkt, alles beschissen. Wir gehen heute über den Renjo-Pass und damit auch zum letzten Mal über 5000 Meter hinüber. Daraufhin folgt dann nur noch der Abstieg zurück nach Lukla. Leider auch heute kein gutes Wetter, keine Sicht und auch noch Schneefall. Aber gut, jetzt schauen wir einfach mal, wie es hochgeht. Vielleicht auch ein bisschen spannend. Vielleicht wird es auch noch besser heute. Das große Finale steht an. Als einer der anspruchsvollsten Pässe ist der Renjo-La-Pass heute mit 650 alpinen und sehr steilen Höhenmetern, aber auch gleichzeitig der aussichtsreichste und beeindruckendste Pass der Reise. Ist dieser schließlich überwunden, folgt ein 3-stündiger Abstieg bis nach Lungden und nochmals 2 Stunden weiter runter, dem Fluss folgend, bis nach Tame. Winterlich, kalt, trostlos und grau. Das ist, was der Tag heute aufbringt. Und ausgerechnet bei so einem Wetter müssen unsere Freunde zum Hohen Pass aufbrechen. Wir folgen dem Seeufer in Richtung Berge hinein und nach kurzer Zeit fängt es stark zu schneien an. Doch darüber nachdenken oder ärgern tun wir gar nicht. Auf dieser Höhe versuchst du einfach zu funktionieren und gehst langsam weiter. Langsam bedeckt sich der Boden mit weißem Schnee. Die Sicht schwindet und der Berg gestaltet sich zur Winterlandschaft. Snowing. Beautiful for Nepali people, but not for us. We want to see mountain, but what to do, Kathmandu? Es wird langsam steiler und ich merke, dass ich heute besonders hart zu kämpfen habe. Stimmung ist ein bisschen gekippt, das Wetter passt nicht, Kai ist auch mies drauf. Ja, die Stimmung ist nicht so ganz so gut. Vielleicht trinken wir heute Abend schon ein Bier, mal sehen. Leave me alone. So, da hinten kommen jetzt so richtige Höhenmeter bergauf, den Hang hinauf. Umso langsam aber sicher wird es auch alpiner. Gerade dieser steile Hang hat unsere Erschöpfung gezeigt und wie viel Kraft es uns abverlangt. Besonders anspruchsvoll war eigentlich nur der Aufstieg. Ich schnaufe und schnaufe. Viel mehr als am Turung La damals. Alle 10 Schritte muss ich stehen bleiben. Und während jeder mich einfach überholt, fange ich an mir zu zweifeln. Die ganze Akklimatisierung ist weg. Ich fühle mich noch schlechter als am Anfang. Ihr müsst euch das so vorstellen, dieser gesamte Aufstieg, der besteht praktisch nur aus Stehenbleiben und nach Luft ringen, gefolgt von ab und zu ein paar Schritten gehen. Anders geht das nicht. Ich bin hier auch heute total an meinem Limit und ich muss sagen, wenn du so lange auf der Höhe bist und das so lebst für Tage, du kannst dir das normale, komfortable Leben hier oben einfach gar nicht mehr vorstellen. Einfach seine Privatsphäre zu haben, normal atmen zu können, bequem im Auto zu sitzen, keine Ahnung, joggen zu gehen, arbeiten zu gehen, es ist einfach viel zu weit weg gerade. Doch aufgeben ist keine Option. Das Wetter war allerdings nicht ganz gut am Anfang, hat dann allerdings aufgeklärt und Kai war dann auch froh, dass er mit seiner Drohne noch mal schön fliegen konnte.
Und während die Gruppe gerade eine erste Hochebene zu Füßen der Gipfel erreicht, reißen langsam die Schlechtwetterwolken auf und spenden Mut und Wärme. Mit neu gewonnener Motivation steigen wir weiter auf. Nun fast nur noch auf Gestein und Schneefeldern. Ein Blick nach oben zeigt, dass wir es schaffen können, es aber immer noch sehr weit ist. So, jetzt sind wir eigentlich schon so hoch wie Kala Patthar, ein gutes Stück rauf. Jetzt müssen wir noch vielleicht 100, 150 Höhenmeter da hinten noch, ein bisschen durch den Fels zum Renjola Pass. Und genau jetzt erreichen wir das eigentliche Ziel dieser Reise. Den ersten wirklich perfekten Blick auf Mount Everest. Ein Koloss, der sich noch weit über die umliegenden 7000er erhebt. Doch je weiter wir aufsteigen, desto langsamer und anstrengender wird es. Nur sehr zaghaft setzen wir einen Fuß vor den anderen, als ob man gerade wieder lernt zu gehen. Mitten durch den Schnee und dann erscheinen schließlich die wilden Zacken des Matsch Hermus. Es ist nicht mehr weit. Nicht stehen bleiben. Beiß dich durch, Junge. Und als wir die Fahnen des Passes erreichen, denke ich an alles, was wir erlebt haben. Als wir in den Flieger gestiegen sind und den Himalaya über den Wolken erblickt haben. Das Gefühl in Lukla, endlich loszugehen. All die lieben Menschen auf dem Weg. Und die Spiritualität an jeder Ecke. Ein gemeinsames Abenteuer nahm seinen Lauf. Jetzt waren wir endlich am Ziel.
dem Ranger Pass. Alle mal freuen. Leute, wir haben es geschafft. Das war der letzte 5000 Meter hohe Punkt. Wir sind auf dem Ranger Pass. Und ja, jetzt geht es eigentlich nur noch bergab. Wir gehen jetzt 3 Stunden runter auf der anderen Seite von dem Pass nach Lungden. Da machen wir eine Mittagspause und dann geht es noch weiter bis nach Thame, wo es ein tolles Kloster gibt. Ja, da ist jetzt noch viel zu sehen. Aber jetzt kommt der Abstieg. Überglücklich über den Erfolg und die tolle Sicht vom Pass machen wir uns endlich an den lang ersehnten Abstieg. Ja, der Abstieg hat sich dann sehr lang gestaltet. Insgesamt waren es dann, sage ich mal, 20 Kilometer ungefähr. Das Wetter war allerdings dann sehr gut. Wir hatten dann noch schöne Sicht gehabt. Zunächst noch im alpinen Gelände schlängelt sich der Pfad hinunter zu diesem kleinen See. Noch immer hoch oben ist es aber nach wie vor ein ungutes körperliches Wohlbefinden. Aber die Willenskraft ist gerade ins Unermessliche gewachsen. Auch Vater hat beste Laune. Fett. Nach Süden folgen wir den langen Weg immer weiter talabwärts. Und geradezu menschenleer ist es geworden. Hinter einem Basecamp wird es plötzlich sehr windig und bewölkt. Erinnert ein wenig an Schottland, wie ich finde. Doch von hier oben ist es noch ein weiter Weg. Nach dem grasigen Plateau folgen wir einen sandigen Pfad, der nun zum Hang führt. Lungden kommt hier endlich in Sicht. Von hier starten Leute die Passüberschreitung in entgegengesetzter Richtung. In zahlreichen Serpentinen geht's nun hinunter zum dünn besiedelten Dorf. Das große Tal von Thame hier vor uns ist es nun auch, durch welches wir bis nach Namche zurückwandern werden. Wir haben dann auch noch einige Yaks gesehen auf dem Weg. Insgesamt eine sehr schöne Etappe. Und wir kehren auf eine Pause ein. Schließlich geht es weiter Richtung Thame. Der Abstieg hat sich dann sehr angenehm gestaltet, weil es dann auch in tiefere Regionen gegangen ist, wo dann auch deutlich mehr Sauerstoff wieder vorhanden war und wir deutlich besser atmen konnten. Ich sag's euch, jeder Schritt bergab ist pure Heilung für die Seele, für den Kopf, für den Körper. Es ist so krass. In Marulung überqueren wir den Fluss, dem wir nun den Rest des Tages folgen würden. Der Bote-Goshi-Fluss, welcher aus den Gletschern des Nangpa entspringt, folgt dem Talverlauf bis hinunter nach Namche, an dessen Tal er schließlich in den Dut Koshi mündet, welchen wir vom Aufstieg bereits kennen. Je weiter wir die 1600 Höhenmeter heute hinabsteigen, desto mystischer und dunkler wird der Himmel. Hinter der Siedlung von Thame Thang über eine neue Brücke geht's noch mal kurz hinauf auf eine Anhöhe, hinter der sich schließlich unser Tagesziel Thame befindet.
Ja, hinter uns sehen wir jetzt Thame, beziehungsweise was davon übrig ist, wie ihr sehen könnt. Vor nicht mal einem Monat hat es hier eine Gletschererosion gegeben und die ganzen Steine und durch den Regen, Monsun und so weiter ist das ganze Geröll in das Tal reingerutscht und hat hier viele Häuser zerstört. Deswegen haben wir jetzt auch nur noch ein paar Gasthäuser geöffnet überhaupt. Naja, schauen wir mal. Irgendwas wird schon gehen. Bevor wir völlig erschöpft ins Bett fallen, belohnen wir uns auch das erste Mal wieder mit Fleisch und Bier. So, wir können endlich mal wieder Fleisch essen. I need you now. I don't care how. I would do anything. I need to talk to you somehow. I need you now. What if I could have saved you? If only I had been a little stronger. What if's in the way of what I wanna say? What if I could have stayed with you? If only time could have stretched a little longer. What if's in the way of what I wanna say? I need you now. Dieser Hut. Wir gehen heute von Thame bis nach Manjo. Ja, und am nächsten Tag dann wieder zurück nach Lukla, wo wir schließlich mit dem Flieger wieder runterfliegen nach Ramechhap. Mal schauen, was wir heute noch so erleben werden. Es bleibt sicher auch noch heute interessant. In der ersten Abstiegsetappe führt der Weg entweder von Lungden oder von Thame aus noch immer weit oben entlang des Flusses durch viele schöne Dörfer wieder zurück nach Namche Bazar, wo sich der Kreis schließt. Nach einer Pause geht's dann endlich bergab, runter bis zur Parkgrenze nach Manjo. Noch immer im Hochgebirge des Himalaya verlassen wir den von den Bergen strapazierten Ort Thame. Über eine erste Anhöhe mit schönem Blick auf Tamserku in der Ferne überqueren wir Bote Koshi über eine Hängebrücke. Auf der anderen Flussseite entlang des Hangs führt der Höhenweg nun immer weiter nach Osten. Und die vielen tibetischen Bauten und Symbole sind wieder überall zu finden. Hinter Samde ergibt sich ein letzter schöner Blick zurück, von wo wir gestern abgestiegen sind. Und von hier wirken die umliegenden Berggipfel wieder gewaltig und werfen ihren ehrfürchtigen Schatten auf uns. Also wenn das Wort Nepali vielleicht einen Ursprung hat, dann von diesem Weg. Ständig bergauf, obwohl wir runter wollen. Zum ersten Mal geht's auch wieder durch etwas Wald und in einem ewigen Up and Down erreichen wir Samshing mit einer weiteren großen Stupa. Fertig, jetzt geht's endlich bergab. Der große Kreis schließt sich. Wir sind wieder in Namche. Was für ein Gefühl, an Namches Westhorn zu klopfen, nachdem wir es vor einer gefühlten Ewigkeit im Osten verlassen haben. Und so sehr wir uns auch freuen, wieder hier zu sein, so traurig ist nun auch der Abschied von einer Legende.
So it's time to say goodbye or what? Yes, time to say goodbye. Oh no! Vater! No, no, no. Thank you so much, my friend. Welcome, always. Das waren die Porter. Porter? Wir gehen jetzt in den Pub. Es gilt für uns heute, den Erfolg zu feiern. Also lassen wir uns die Pub-Experience auf über 3000 Metern auch nicht nehmen. Bis zurück nach Kathmandu bleibt aber Guide Ramesh noch treu an unserer Seite. Tschüss, Namche. The town disappears in the clouds. Wir verlassen Namche Bazaar. Es geht weiter runter ins Tal nach Manjo. Nun endlich gehen wir unseren langen Aufstiegsweg vom Anfang wieder hinunter. Es ist schon ein krasses Gefühl, im Abstieg all die Leute zu sehen, die das Abenteuer noch vor sich haben. Und zu denken, ich weiß, was euch noch erwartet. Dann übernachten wir nochmal in Manjo, bevor es weitergeht. So, wir haben es für heute geschafft. Kurz vor dem Nationalparkausgang in Manjo sind wir da. Moin Moin von Manjo. Haben wir noch mal eine letzte Nacht verbracht und jetzt geht's halt weiter. Und die letzte Etappe des Trails beginnt. Von Manjo geht der weite Rückweg nun wieder am Dut Koshi entlang über viele Dörfer, darunter auch Pakding, bis die Gruppe schließlich über die Ziellinie in Lukla tritt. Grund zu feiern, bevor es in den Flieger zurück in die Zivilisation geht. Ein allerletztes Mal satteln wir unsere Rucksäcke und ziehen wieder los. Den Kindern auf dem Weg kaufen wir Süßigkeiten. Schon mit deutlich mehr Luft zum Atmen und frisch ausgeschlafen ist die heutige Etappe eine gemütliche Wanderung. Mehr zum Genießen und Erleben als Strapaze. Es ist aber schon krass, wie viele Leute uns heute hier entgegenkommen. Die Brücken sind nonstop gefüllt mit Trackern. Schon schön, wieder durch all diese Orte zurückzuwandern. Oh, hier haben wir schon mal Pause gemacht. Jetzt gibt es wieder leckeren Cappuccino. Ja, Robin hat den schönen Hut auf. Robin kann es auch nicht lassen und muss in das große Kneippbecken am Wasserfall gehen. Ein letzter Blick zurück auf Tamserku, dem ersten 6000er unserer Reise. Immer gut gelaunt, aber erstaunt, welche Massen heute unterwegs sind, schlendern wir geradezu von einem Ort zum nächsten. Und es ist keineswegs langweilig. Jeder Ort, jeder Mensch auf dem Weg, alles bringt eine gewisse Einzigartigkeit mit sich. Hinter uns gerade die erste und gleichzeitig für uns letzte große Hängebrücke. Pferd. Und da sind sie. Die letzten Treppenstufen hinauf auf 2850 Meter nach Lukla. Wir betreten durch das verzierte Tor die Stadt, wo alles seinen Anfang nahm. Geschafft, Flo. Endlich geschafft. Schön war's. Ein unfassbar gutes Gefühl, wie Sieger durch diese Gassen zu marschieren. Und einfach so erreicht der Trek nach 15 Tagen sein Ende. Juhu! Zeit, so richtig zu feiern. Yes, yes. Die besten Karten.
Flieger geht gleich. Vielleicht geht der Flieger. Nach Kathmandu. Nee, Quatsch, nach Rameshab. Zu deiner Mutter. Der Himmel ist heute zum Glück klar. Und schon seit den frühen Morgenstunden wird hier fleißig gelandet und gestartet. Und als wir dann nach einiger Wartezeit wieder im winzigen Flieger sitzen, ist es Zeit, sich vom Himalaya zu verabschieden. Danke für diese wunderbare und erlebnisreiche Zeit. Zurück in Ramechhab steht uns direkt wieder eine 8-stündige und mehr als abenteuerliche Rückfahrt mit dem Bus bevor. Wir fahren nun den direkteren Weg, jedoch sind die Straßen so sehr zerstört, dass wir schon bald feststecken. Über diese provisorische Geröllrampe soll's vom Flussbett zurück hoch auf die Straße gehen. Tja, wir stecken mehr oder weniger fest. Es dauert. Der Bagger versucht jetzt die Rampe zu planieren, damit wir hoffentlich irgendwann hochkommen. Viele schaffen es, andere brauchen Unterstützung durch Anschieben. Der arme Polizist vor Ort macht wirklich was durch hier. Jetzt müssen wir hinten sitzen, damit er den Hang hoch schafft. Eine Ewigkeit später. So, für uns gibt es jetzt erstmal ab in die Momo Factory. Wow. Und nach Sisla und Momo geht's gleich wieder weiter. Ja, dieser gewaltige Monsun hier hat nicht nur die ganzen Straßen komplett zerstört, sondern auch viele Häuser einfach zerstört. Deswegen jetzt hier die Kinder und die Menschen in solchen Zelten leben müssen und da jetzt auf der Straße ihre Waren verkaufen, damit sie irgendwie über die Runden kommen. Das ist schon ziemlich bitter. Zurück in der Chaos City gibt es ein lang ersehntes Wiedersehen. So, wir marschieren ein. Kathmandu. Hey, willkommen. Schau mal, wie der aussieht. Servus. Na? Wir gehen zusammen essen in einem tollen Lokal und genießen etwas das Nachtleben von Thamel. Schön, das auch wieder zusammen mit Benny zu tun. Heute würde uns ein voller Tag mit kulturellen Eindrücken bevorstehen. Doch vorher schlendern wir etwas durch Thamel und gehen in einem Rooftop-Café etwas trinken. Dann treffen wir Rajesh. So, hallo Namaste, ich bin Rajesh und ich bin Reiseleiter und heute haben wir einen Tagesausflug hier in Kathmandu und als unsere Planer, wir besichtigen heute 3 Sehenswürdigkeiten hier von Kathmandu. Es geht zum ersten Tempel Swayambhu, der auch als Monkey-Tempel bezeichnet wird, aufgrund all der vielen wilden Affen hier. Sie sitzen und klettern überall herum, tragen ihre Babys und sind sehr auffällig. Oh. Tatsächlich sollte man ihnen aber nicht zu nahe kommen, da sie beißen und Tollwut übertragen können. Diese Anlage ist eine der bedeutendsten und ältesten im Buddhismus.
Auf älter als 2500 Jahre werden die ursprünglichen Bauten des Tempels geschätzt. Einer Sage zufolge hatte die Erbauung von Swayambhu den Grundstein der Stadt Kathmandu gelegt und die Entstehung des besiedelten Tals zur Folge. Sehr beeindruckt von der starken Historie und der besonderen Lage wandeln wir herum und dringen zum Herzen des Tempelkomplex vor. Dort ruht die wohl älteste Stupa der Region und rundherum finden traditionelle und spirituelle Zeremonien statt. Nur im Uhrzeigersinn darf man die große Stupa umrunden. Die goldene Krone über Buddhas Augen stellt die Treppe der Erleuchtung ins Nirvana dar. Ein Affe reißt plötzlich Benny seinen Milkshake aus der Hand. Na dann, lass dir schmecken. Dann fahren wir weiter zu einem anderen Tempelkomplex, direkt am Fluss. Hier vorne ist Bagmati Fluss. Dieser Fluss heißt Bagmati Fluss. Und Bagmati ist auch ein heiliger Fluss hier in Nepal für die Hindu-Menschen. So am Ufer des Flusses auf der anderen Seite ist Verbrennungsstelle. So, hier werden jeden Tag sehr viele Leister verbrannt. Der Tempel liegt am heiligen Fluss Bagmati, welcher in den Ganges mündet. Seine Bedeutung Herr des Lebens und sein Ursprung aus vorchristlicher Zeit machen ihn zum wichtigsten Ort des Hinduismus und der Shivaiten. An diesem Weltkulturerbe finden auch öffentliche Feuerbestattungen statt. Dies mit anzusehen wirkt auf uns ziemlich verstörend. Es ist jedoch die wohl größte Ehre der Hindus, ihre Verstorbenen in diesen heiligen Gewässern zu waschen, sie an diesem Ort zeremoniell mit dem Feuer zu bestatten und ihre Asche anschließend in den Fluss zu streuen. Man spürt überall diese gewaltige Bedeutungsschwere, die Atmosphäre, der aufsteigende Qualm, die unzähligen alten Gebäude und die Menschen in einer so intimen Situation. Es hinterlässt bei uns allen Eindrücke, die wir so schnell nicht mehr vergessen werden. Im Herzen des Komplexes befindet sich der Shiva-Tempel, der nur Hindus zugänglich ist und in dessen Mitte sich ein 1,80 Meter hoher Shiva-Lingam erhebt. Dieser darf nur von 4 auserwählten Priestern berührt werden. Wir fahren weiter zu einer monumentalen Stupa. Ein sehr, sehr großes Stupa und dieses Stupa liegt im Norden von Kathmandu-Stadt und dieses Stupa heißt Bodhanath Stupa und neben Swayambhunath Stupas und dieses Stupa ist ein Heiligtum für die Buddhisten. So jeden Tag hier kommen auch sehr, sehr viele Gläubigen so in dieses Stupa zum Beten mit dem Durchmesser von 40 Metern. So dieses Stupa ist auch einer der größten Stupa der Welt. Diese riesige Stupa hat keine so geschichtsträchtige Vergangenheit, ist aber dennoch ein wichtiger Ort, vor allem für die buddhistischen Tibeter aus der Stadt. Ja, das hier hinter mir, das ist schon wirklich eine unglaubliche Stupa mit einem Relikt von Buddha. Eine sehr, sehr alte auch. Und ich bin froh, dass ich diesmal das alles auch mal sehen darf hier. Wir umrunden die Stupa mehrmals und kommen auch nachts wieder, wo sie besonders beeindruckend ist. Neben ihrer Größe ist sie aber auch wunderschön. Buddhas Augen sind fokussiert, darüber die Stufen der Erleuchtung, welche hinaufführen zur Krone, die das Nirvana darstellt. Zu ihren Füßen finden überall Gebete statt und Kerzen für Verstorbene werden angezündet.
Und am Abend vor der Abreise gehen wir nochmal zur Desert Princess auf die Rooftop Bar. Hier endet das Abenteuer also. Doch lasst uns nochmal in uns gehen und von unseren Eindrücken erzählen. Was waren deine schönsten Momente? Nachdem wir lange her gereist sind, dann das erste Mal so ein bisschen laufen zu dürfen, das war schon irgendwie cool, weil ich irgendwie das Gefühl hatte, wir gehen jetzt zum Wandern her und dann sind wir erst einmal tagelang hier und dort und sitzen im Bus und so weiter. Wo wir so nach Namche Bazaar aufgestiegen sind und dann auf einmal diese Stadt vor uns hatten. Man hat ja die ganze Stadt von unten schon gesehen mit den Springbrunnen, mit den ganzen Gebetsmühlen dort. Wo wir im Namche waren und ich ein bisschen auf eigene Faust durch die Gassen und auf den Hügel gegangen bin und dann ein bisschen Zeit für mich hatte, mir die Zeit genommen habe, die Eindrücke zu sammeln. Wo sich dann das ganze Panorama geöffnet hat Richtung Amadablam und auch Richtung Everest. Auf dem Kalapatar, wo ich in der Früh hochgegangen bin und den Sonnenaufgang gesehen habe. Und der Renjo Pass, der hatte mal wirklich eine unglaubliche Aussicht. Die Überschreitung war zwar sehr anstrengend, aber das war auch ein Highlight der ganzen Tour. Auf jeden Fall, als wir es endlich geschafft haben, den Menschenmassen irgendwie mal zu entkommen, abgebogen sind in das Tal Richtung Gokyo, Richtung Chola Pass, da wo es auf einmal ruhig, wunderschön, plötzlich nicht mehr so verschneit, kalt und hoch war. Wir einmal kurz einen Moment hatten, so richtig uns zu genießen und dann von dort weiterzuziehen über die Pässe, obwohl wir auch hätten absteigen können und aufgeben hätten können, haben wir durchgezogen. Muss ich sagen, ja, das war schon der schönste Moment so. Der Blick vom Gokyo Reef, einen wunderschönen Ausblick gehabt. Unten drunter waren die Wolken. Man hat den Mount Everest gesehen, man hat Lhotse gesehen, also wirklich die ganzen umliegenden großen Berge. Das war so der schönste Moment. Was waren deine eher unschönen Momente? Brauche ich, glaube ich, nicht viel zu erzählen. War natürlich irgendwo dann in Dingboche, wo ich im Endeffekt dann selbst auch realisiert habe, dass es für mich dort nicht weitergehen wird. Am Morgen war ja mir schon klar, dass ich da einen Abstieg antreten muss. Aber ich denke mal, wir haben noch das Beste draus gemacht. Zum einen einen Kumpel zu verlieren, der jetzt plötzlich nicht mehr kann, ist halt richtig kacke. Wir haben uns beide darauf gefreut. Ich finde es einfach unfair. Ich weiß nicht, ob man es als unschön bezeichnen kann. Es war natürlich sehr anstrengend zum Teil. Gerade wenn man jetzt auf die 5000 Meter zuging, hatte ich halt deutlich gemerkt, dass ich weniger Sauerstoff bekam und dadurch sehr langsam war. Wo ich gedacht habe, eigentlich bin ich ja sehr fit in den Alpen und da hatte ich halt dann schon einen Einbruch gehabt. Außerdem die Tage oben bei Gorak Shep und Lobuche und dann zu Hause Probleme kommen, du selber auf der Höhe zu kämpfen hast, alles nur irgendwie eklig, nass und kalt ist und gleichzeitig auch noch völlig überlaufen. Da war ja eine Menschenmasse, das war anstrengend. Dann haben wir nicht einmal eine halbe Stunde Pause gemacht, weil wir so spät angekommen sind und sind dann gleich weiter zum Everest Base Camp. Das hat mich dann schon geschlaucht. Nur um irgendwo vor einem Schild zu posieren, weil es ja der höchste Berg der Welt ist. War dann nicht so der tollste Tag. Das zweite Unschöne, ja gut, es ist halt, hygienischen Bedingungen sind halt nicht ganz so toll wie jetzt auf unseren Hütten in den Alpen. Kann man sich dran gewöhnen, aber schön ist es halt nicht. Ne? Was empfandest du am anspruchsvollsten? Die Überschreitung des Renjola Pass, das war sehr anstrengend, der Aufstieg. Und da habe ich dann schon die eine oder andere Pause gebraucht. Ich finde, dass man halt immer auf diesen Hütten sich so irgendwie krank und unfähig zum Weitergehen fühlt, dass dich da immer wieder zu motivieren, aufzustehen und weiterzugehen, ist auf jeden Fall eine Challenge, das jeden Tag das gleiche Business nochmal durchzuziehen und auf der anderen Seite einfach zu versuchen, das Ganze zu einem besonderen Erlebnis zu machen, mit dem Wissen, dass man einer von 20.000 Leuten ist, die da in der Kette hochgehen. Das ist schon eine Herausforderung. Der Aufstieg hinter der Brücke nach Dingboche, wo ich dann wirklich gemerkt habe, dass ich halt sehr, sehr kurzatmig wurde und irgendwie hatte ich das Gefühl, dass ich halt mehr atmen will, als ich eigentlich kann. Und ich habe dann auch schon so einen Druck in der Lunge dort gespürt. Und das waren halt schon die ersten Anzeichen dieser Höhenkrankheit, die ich dann hatte. Alle 5 Minuten habe ich dann immer wieder Pause gebraucht beim Aufstieg. Das war für mich schon sehr hart. Welcher Berg hat dir am besten gefallen? In der zweiten Etappe. Noch bevor wir in Namche waren, sieht man da so einen ganz großen Berg auf der rechten Seite. Das ist der Tamserku. So der erste richtig hohe Berg, den wir gesehen haben über dem Tal. Der ist einfach gigantisch und prominent und den sieht man noch bis nach Dingboche. Wenn man den ganzen Weg geht, geht man eigentlich um diesen Berg herum und der ist ewig und gigantisch groß. Und zu sehen, und man ist gerade im Himalaya angekommen. Die Amadablam, das Matterhorn des Himalaya, somit auch der schönste Berg, finde ich. Mir hat der Mount Everest am besten gefallen. Einfach wegen seiner Dominanz, seiner unglaublichen Größe und allein, dass er schon so schwer ist, ihn überhaupt mal richtig sehen zu können. Und wenn man ihn dann sieht und die Wolken aufreißen, das ist schon was Besonderes.
Würdest du diesen Trail weiterempfehlen? Ich würde den direkt auf jeden Fall nur ausdauernden Wanderern empfehlen, die jetzt auch schon mal auf über 3000 Metern unterwegs waren, die halt wirklich mal andere Dimensionen sehen wollen. Den Leuten, die jetzt vielleicht nicht unbedingt immer nur auf den Berg rennen wollen, weil gerade diese Schnelligkeit beim Aufstieg, die kann einem halt in der Höhe tatsächlich dann zum Verhängnis werden. Man sollte nicht so ein Mindset haben zu sagen, okay, ich muss jetzt auf die Uhr schauen, wie schnell ich jetzt da hochkomme, und das ist komplett fehl am Platz dort. Also es waren halt wirklich viele Rentner da, für die war das ideal. Jeder, der halt gerne mit vielen Leuten eine weltbekannte Route gerne sehen möchte. Wenn Leute sagen, hey, sie wollen da vielleicht auch ein bisschen nicht so ganz den touristischen Rummel, dass sie das dann eher so in den ganz frühen Jahreszeiten gehen, März etwa. Wenn dir wirklich Atemnot und mangelndste Hygiene, also wenn du ein Festivalgänger bist eigentlich, dann solltest du es gut verkraften. Also das kann man so sagen, ja. Was hat dir die Reise gegeben und was nimmst du für dich mit nach Hause? Ich sag mal, das ist wahrscheinlich eine einmalige Reise, die man so auf die Art nie wieder machen wird, gerade mit euch. Das wird man natürlich nie wieder vergessen, diese Eindrücke, die man hatte. Auf jeden Fall war es für mich ein riesiges Abenteuer, dass man in solchen Situationen halt immer das Beste draus machen sollte. Nicht zu sagen, jetzt bleibe ich irgendwie wochenlang hier in Kathmandu und drehe Däumchen, sondern das Beste draus machen und zu schauen, okay, was kann ich noch machen, was gibt es für Möglichkeiten, was gibt es für Alternativen, was kann ich hier noch erleben, und es da einfach machen. Wenn man so diese andere Lebensweise dieser Menschen sieht, reich an Glück und Lebensfreude, arm bei Geld und Habtum, dann finde ich das immer wieder super inspirierend. Dass ich bis 5000 Meter kaum Probleme tatsächlich habe mit der Höhe, dass ich ab 5000 dann schon Probleme bekomme, das weiß ich jetzt auch. Kaschmir. Ein bisschen Kaschmir nehme ich natürlich auch mit nach Hause. Ja. Aber eine Sache noch, ich hätte nie gedacht, wie langweilig so ein buddhistischer Gottesdienst sein kann. Es gibt vielleicht jetzt welche, für die ist das so ein ästhetischer, spiritueller Moment. Also ich fand das nach genau einer Minute so langweilig, so schön diese ganzen Tempel auch sind, aber nur, dass ihr wisst, falls ihr euch das selber mal anschauen wollt. Dass ich erkannt habe, dass nicht der Pass oder der Gipfel das Ziel war, sondern einfach wieder glücklich nach Hause zu kommen. So Leute, und das war dann auch schon das Ende von dieser Reise, von diesem Film. Wir sind super happy wieder in Kathmandu. Naja, jedenfalls, wir haben es alle überstanden, sind froh. Es gibt eine schlechte und eine gute Neuigkeit. Die schlechte ist, der Film ist hier jetzt vorbei. Und das war die letzte große, mega Headshaker-Reise zusammen. Erst einmal. Und auch das größte Filmprojekt, das wir hier zusammen auf dem Kanal gemacht haben. Wir hoffen, es hat euch wirklich gefallen. Danke, dass ihr alle gekommen seid, um es euch anzuschauen bis zum Ende. Bedeutet uns wahnsinnig viel. Wir würden uns auch super freuen, wenn ihr euch irgendwie dazu ermutigen könntet. Ein Kommentar, ein Feedback, ein Like, ein Abo. Am allerliebsten mögen wir es, wenn ihr den Film einfach teilt. Schickt den Link rum, zeigt es anderen Leuten. Wir wollen einfach, dass es gesehen wird, weil wir haben eine Menge reingesteckt und davon haben wir eigentlich nichts. Außer natürlich die eigenen Erlebnisse. Die gute Nachricht ist allerdings, dass es noch ein paar Bonusfolgen geben wird, nämlich der liebe Benny, der war jetzt dann doch noch unterwegs. Also das, was jetzt noch folgen wird auf unserem Kanal, ist halt eine 4tägige Trekking-Tour auf die Mohare Danda. Kann man auf jeden Fall nur empfehlen. Wer Ruhe und Natur sucht, für den ist das auf jeden Fall ein sehr guter Track. Und auch für Leute, die jetzt noch keine Trekking-Erfahrung haben, ist das auf jeden Fall eine gute Tour für den Einstieg. Und mein ganz besonderer Dank geht hier an Geo Discovery Tours, an die liebe Kolai, dass sie das alles für uns möglich gemacht hat. Das war tipptopp von Anfang bis Ende. Grüße gehen raus an Fatah und Ramesh. Tolle Guides, es hat alles gepasst von hinten bis vorne. Kann nur empfehlen, bucht bei Geo Discovery Tours, wenn ihr sowas machen wollt. Ihr habt hier wirklich die besten, fairsten Preise, Bedingungen und die besten Leute einfach. Das ist einfach so. Kann man nicht anders sagen. Das war's dann von uns und ich hoffe, ihr bleibt trotzdem treu bei uns auf dem Kanal. Liebe geht raus an alle Zuschauer. Liebe aus Nepal. Tschüss! Namaste. Namaste. Ciao, ciao.
a man on a wire, hanging up here. They call me crazy, but I'm beginning to change a lonely world. So breathe a little more. I feel at home. I'm on the top of the world, and I finally see what we could be. That now I'm on the top of the world. Now I'm beginning to find that everyone's eyes are looking up into mine. I'm stopping the time, and I can see her green eyes. They're making me move. Yeah, this is what I'm meant to do. And breathe a little more. I feel at home. I'm on the top of the world, and I finally see what we could be. That now I'm on the top of the world. And breathe a little more. I'll make it home. I'm on the top of the world. And nothing here is conditional. It's all irresistible. I'm feeling alive. I'll break it down into chemicals. What they call impossible, the wrongs will be right. Oh, I wanted more than just typical. To feel so invincible, the means to survive. Breathe a little more. We'll make it home. We're on the top of the world. We finally see what this could be. That now we're on the top of the world. The top of the And now we're on the top of the world. The top of the world. Hallo? Ah, ja, der Florian. Ja, der ist hier. Was, der soll nach Hause kommen? Ja. Deine Mutter. Hi Mutter, alles klar? Ja, wir sind unterwegs, komm nach Hause, gell? Der Kai auch. Tschüss.